Wie kann ich Dinge, die ich wirklich liebe, weil sie mich an Menschen erinnern, zum Beispiel die Großeltern, die ich geliebt habe, wie kann ich das gut mit dem verbinden, was ich schon habe, ohne dass meine Wohnung zu einem Möbellager wird? Müssen wir die Dinge schonen? Wofür stehen die Dinge? Sind wir verantwortlich für die Dinge der Generationen vor uns? Die Aufträge, das ist etwas, was Menschen auch sehr quälen kann. Ja, das kann ich doch noch mal gebrauchen und das hat mal viel Geld gekostet und dann habe ich es auch noch geschenkt bekommen. Geben Sie mal was weg oder versuchen Sie mal diese Erfahrung zu machen. Und nicht schon zu sagen, oh, das kann ich nicht. Mindseed mit Leon Heimann. Sie braucht oft nur einen Blick in ein Zuhause und erkennt Muster, die weit über Ordnung hinausgehen. Gunnar Borgest ist Ordnungscoach, aber wenn man ihr zuhört, merkt man schnell, eigentlich spricht sie über unsere Biografie, unsere Beziehungen und darüber, warum wir an Dingen festhalten, obwohl sie uns eigentlich längst nicht mehr gut tun. Denn vielleicht verrät dein Zuhause mehr über dich, als dir bewusst ist. Warum fällt es manchen Menschen so schwer, etwas wegzuwerfen? Weshalb fühlen sich andere erst frei, wenn alles reduziert ist? Und was haben die Erfahrungen unserer Kindheit, unserer Eltern oder sogar früherer Generationen mit der Art zu tun, wie wir heute leben? Genau darüber wollte ich mit Gunnar sprechen. Nicht, weil mich perfekte Wohnungen interessieren, sondern weil mich die Frage fasziniert, was unsere Räume über unser Inneres erzählen und warum Ordnung manchmal viel weniger mit Disziplin als mit unserer persönlichen Geschichte zu tun hat. In diesem Gespräch erfährst du, warum Ausmisten oft ein emotionaler Prozess ist, wie unser Zuhause unbewusst unsere Vergangenheit widerspiegelt und weshalb echte Ordnung nicht bedeutet, möglichst wenig zu besitzen, sondern das zu finden, was wirklich zu dir passt. Und wenn die Gespräche wie dies dir gefallen, dann würde ich mich wirklich sehr darüber freuen, wenn du den Kanal einmal kostenlos auf YouTube oder Spotify abonnieren würdest. Da unterstützt du den Kanal und sorgst dafür, dass wir weiterhin solche Gespräche führen können. Ich wünsche dir ganz viele spannende Erkenntnisse bei dieser Folge Mindseed Podcast, deinem Ort für mentale Gesundheit und persönliche Entwicklung. Gunnar. Viele Menschen wünschen sich mehr Ordnung und scheitern trotzdem immer wieder daran. Du sagst, Ordnung hat weniger mit Disziplin zu tun und mehr mit unserer Biografie. Warum ist das Thema Ordnung eigentlich so emotional und was verstehen die meisten Menschen falsch über Ordnung? Also beim Thema Ordnung geht es ja darum, das für dich richtige Maß zu finden. Das für dich richtige Maß der Dinge und die für dich richtige Struktur. Also mein Ansatz ist, dass Ordnung etwas sehr Individuelles ist. Und nur wenn ich mit den Menschen, mit denen ich arbeite, das für sie Passende finde, und das tue ich im Gespräch mit vielen Fragen und auf Augenhöhe, wenn wir das rausfinden, braucht jemand inspirierende Dinge auf seinem Schreibtisch oder braucht er einen leeren Schreibtisch? Braucht jemand eine Küche, wo die Sachen stehen, dass er sie gleich greifen kann oder möchte er gerne weniger haben? Also dieses sehr individuelle Maß an Dingen, also und die für diesen Menschen passende Art, diese Dinge zu verstauen. Und Ordnung ist kann etwas sehr Selbstermächtigendes haben. Also etwas, wo wir, wenn wir die Dinge finden, wenn uns die Materialien zur Verfügung stehen, die wir brauchen. Ich arbeite auch mit Künstlern, ich arbeite mit Menschen, die ihre Werkstoffe verstauen müssen, aber auch mit Menschen, die viel zu Hause arbeiten und ihren Papierkram irgendwie gut geordnet haben wollen. Aber wie gesagt, es ist sehr individuell. Und es ist immer wieder neu rauszufinden, wie ist es in einer Familie, wie ist es in einer Paarbeziehung, wenn zwei Menschen mit verschiedenen Ordnungsvorstellungen aufeinandertreffen. Und wichtig ist für meine Arbeit, es geht nicht um Selbstperfektionierung. Also ich muss quasi etwas erfüllen, was mir jemand anders vorgibt. Also ich verordne nicht Ordnung, sondern ich helfe Menschen dabei, das für sie Passende zu finden. Das ist ein anderer Prozess, als jemand will quasi, ja, irgendwie soll so aufgeräumt sein wie im Katalog. Da bin ich die Falsche, sondern
eher so, was spüre ich, was sind meine Bedürfnisse und wie können wir die umsetzen? Wie können wir da eine gute Struktur finden, also eine Grundordnung? Und dann geht es natürlich auch um die Frage, wie kann man diese Grundordnung halten? Aber das hängt sehr miteinander zusammen. Wenn die Grundordnung für dich stimmt, wenn sie deinen Bedürfnissen entspricht, dann ist es auch relativ einfach im Alltag eine Alltagsordnung zu etablieren und zu halten. Okay, also du sagst, es ist was sehr Individuelles und jeder kann dort sein individuelles Maß an Struktur und so weiter finden. Du hast ja viele Klientinnen. Hast du das Gefühl, die Menschen haben guten Zugang zu diesem individuellen Maß? Und wenn nein, was steht denen auf dem Weg? Also die Menschen, die sich an mich wenden, haben meistens einen sehr hohen Leidensdruck. Sie versuchen seit Jahren, manchmal sogar länger, das für sie Stimmige zu finden und schaffen es nicht. Und da können ganz viele Dinge eine Rolle spielen. Also zum Beispiel Ordnung erfahren zu haben als Kind als etwas Bestrafendes. Räum dein Zimmer auf, ja, mit dieser Direktive. Und als Kind wusstest du gar nicht, wie das eigentlich geht. Das hat dir niemand gezeigt. Oder aber jemand hat ein Konsumverhalten, was vielleicht aus einem Mangel entstanden ist. Also zum Beispiel jemand kauft Dinge, weil es an einer anderen Seite, auf einer anderen Seite seines Lebens, vielleicht gibt es zu wenig Wertschätzung, vielleicht gibt es zu viel Stress im Beruf, vielleicht gibt es einen Mangel an Liebe und Aufmerksamkeit und plötzlich häufen sich die Dinge an. Ja, oder kontinuierlich häufen sie sich an und werden immer mehr. Und dann zu sagen, was brauche ich wirklich? Was ist das, was mir Freude bereitet? Und wo habe ich aber Dinge, die ich kaufe, die einen kurzen Moment von vielleicht einer kurzen Zufriedenheit herstellen, aber die eigentlich mir gar nichts bedeuten. Das heißt, ich steige immer auch ein in, was du am Anfang sagtest, in das Biografische. Was sind die Dinge für diesen Menschen? Ja, ich begleite Menschen, da geht es quasi um die Verwaltung der Fülle. Da sagt jemand, ich liebe meine 20 Teekannen und dann geht es darum zu sagen, dann bin ich nicht diejenige, die sagt, sie kommen doch auch mit 2 aus, sondern es geht darum zu fragen, aha, und woher kommt das? Und also ist es sozusagen, ja, meine Großmutter, mit der habe ich immer Tee getrunken. Also plötzlich bist du in dieser Biografie und das kann natürlich auch ganz viele, da können ganz viele Verwerfungen auch eine Rolle spielen. Also zum Beispiel als Kind allein gelassen worden zu sein und aber dann kamen die Eltern zurück und haben Geschenke gebracht und haben so quasi eine Ersatzbefriedigung gebracht, aber nicht das Eigentliche. Ja? Also das Verhältnis zu den Dingen steht immer am Anfang meiner Arbeit. Und zu sagen, genau, also was ist, woher kommt das? Und es sind oft Veränderungsprozesse. Jemand wünscht sich Veränderung, also zum Beispiel der Partner ist gestorben und jetzt möchte jemand das Substrat seiner Dinge herstellen und dann vielleicht umziehen. Also aus einer gemeinschaftlichen Wohnung, die man als Paar genutzt hat, in eine andere, wo man dann alleine lebt. Oder Paare nach einer Trennung, auch ein Veränderungsprozess, wo es darum geht, was ist das, was ich jetzt wirklich behalten will, was ich brauche. Und das kann was sein, was vielleicht vor 10 Jahren noch eine Relevanz hatte. Da habe ich noch Sport gemacht, da habe ich noch ein Instrument gespielt, da waren meine Studienunterlagen noch tatsächlich hatten Relevanz in meinem Leben. Aber jetzt verabschiede ich mich davon. Und dann gehen quasi Räume auf und dann gehen neue Räume auf im Hinblick auf, ich fühle mich nicht mehr besetzt durch die Dinge, sondern ich werde freier. Also ich bin im Grunde genommen jemand, der Befreiungsprozesse begleitet. Endlich ist es soweit. Ich gehe mit Mindseed auf Live-Podcast-Tour. Dieses Jahr wage ich den Schritt aus dem gewohnten Studio direkt zu euch auf die Bühne. Ich freue mich riesig drauf, dieses Herzensprojekt gemeinsam mit wunderbaren Gästen wie Dr. Jan-Uwe Rogge, Verena König, Dr. Britta Papay und Lutz Ulrich Besser live zu moderieren. Ihr werdet als Community fester Bestandteil der Show. Ihr könnt euch aktiv am Gespräch beteiligen und wenn ihr mögt, sogar selbst zu uns auf die Bühne kommen.
Euch erwartet also kein klassischer Frontalauftritt, sondern ein gemeinsames Erlebnis auf Augenhöhe mit Raum für echten Austausch, auch über die Show hinaus. Ich kann es kaum erwarten, euch persönlich in Berlin, Hamburg, Stuttgart und Düsseldorf zu sehen. Sichert euch eure Plätze. Den Link zu den günstigsten Tickets findet ihr direkt in den Shownotes oder auf meinen Social-Media-Kanälen. Ich freue mich auf euch. Und was ist deine persönliche Story und Beziehung zur Ordnung? Weil du hast ja mehrere Bücher geschrieben, du sprichst ständig im Podcast darüber, du warst im Fernsehen, du bist in Artikeln, so, da muss ja was dahinter stecken. Ja, ich bin einfach, ich liebe meine Arbeit mit den Menschen und ich bin ja von meinem Ursprungsberuf Literaturwissenschaftlerin und Sinologin und Filmwissenschaftlerin. Ich habe lange an der Filmhochschule gearbeitet, habe dort viel mit Studenten gearbeitet. Es war eine ganz wunderbare Zeit. Ich habe Filme begleitet, ich habe Drehbücher mit begleiten dürfen und Seminare gehalten und so, habe einen Lehrstuhl mit aufgebaut. Das war super. Und Ende 40, das war ich bin jetzt 63, das war also, das ist dann schon 14 Jahre her, habe ich gesagt, jetzt möchte ich gerne noch mal was ganz anderes machen. Und dann habe ich mich gefragt, was mache ich am allerliebsten? Also, ich bin gerne mit Menschen, ich bin gerne im Gespräch, ich bin sehr gerne in der Begegnung. Ich mache gerne Dinge schön. Das war immer schon so. Also ich habe immer schon gerne die Geschenke schön verpackt, den Tisch schön gedeckt, ein Zimmer schön eingerichtet. Also die Welt ein bisschen schöner machen, ja. Und zwar nicht nach meiner Ästhetik, sondern für den Menschen passend. Also mich haben schon Freunde immer gefragt, haben gesagt, Mensch Gunnar, wir sind neu umgezogen, kannst du uns helfen bei der Einrichtung? Kannst du uns helfen bei der Frage des Stauraums und so weiter? Das heißt, das war sowieso schon da. Und dann war es eine Sehnsucht nach, ich will ganz selbstständig arbeiten, nämlich ohne Hierarchien und ohne von außen etwas, so wie bei der Hochschule, sozusagen mit Strukturen, die mir von außen gegeben sind. Und daraus habe ich dann 2013 meine Idee entwickelt, der schönsten Ordnung. So heißt meine kleine Firma. Und das war zu einer Zeit, wo es überhaupt noch keine Ordnungsexperten und Expertinnen gab. Das war noch gar nicht als Thema in der Welt. Und deswegen war es auch spannend. Wird das was? Klappt das? Das war auch ein Wagnis. Und ich habe gedacht, ja, ich probiere das jetzt mal. Habe dann mit meiner Tochter meine Website gemacht. Die ging im Oktober 2014 online. Und habe dann, ich habe einen großen Freundes- und Bekanntenkreis und habe denen jetzt gesagt, so, das mache ich jetzt. Und wenn ihr jemanden wisst und wenn ihr jemanden braucht, ich mache das jetzt beruflich. Und das hat wirklich enorme Wellen geschlagen. Ich war selber völlig überrascht. Ich bin es retrospektiv auch immer noch, weil dann hat ein Freund von mir hat einen Artikel geschrieben über meine Arbeit, damals in der MySelf. Und hat mich begleitet bei einer meiner ersten Kundinnen. Und damit war es quasi in der Welt und hat mir, also ich war dann im Frühling 2015 quasi ausgebucht. Und das Bedürfnis, also dass das so stark eingeschlagen hat, das hängt mit ganz vielen Themen zusammen. Zum Beispiel damit, dass tatsächlich auch transgenerative Themen eine Rolle spielen, nämlich was haben wir von unseren Eltern mitgebracht also müssen wir die Dinge schonen? Wofür stehen die Dinge? Sind wir verantwortlich für die Dinge der Generationen vor uns? Zum Beispiel, das hat Onkel Erwin damals aus Dresden gerettet. Das musst du jetzt unbedingt bewahren. Und die Aufträge, das ist etwas, was Menschen auch sehr quälen kann. Also sehr, zu fragen, was ist das für mich Richtige? Und da gibt es sehr, sehr viel Bedarf. Und dann natürlich in der Begleitung von 6-köpfigen Familien, die im Familienchaos untergehen oder von Paaren, die sich ständig über Ordnung und Unordnung streiten. Und also da gibt es viel, viel unterschiedliche Aufgabenfelder, aber es geht letztlich immer um eine Selbstermächtigung. Ich finde interessant, was du erzählt hast über das transgenerationale Erbe der Ordnung sozusagen oder auch die Beziehung zum Materiellen, das wir da haben. Und ich sehe zum Beispiel in meiner persönlichen Geschichte meiner Familie da sehr unterschiedliche Ansätze.
zum Beispiel in meinem Elternhaus würde ich sagen, es ist relativ überladen mit materiellem Zeug. Es steht irgendwie auch total viel rum. Ja? Alles Mögliche. Auch von Reisen wird ständig was mitgebracht. Okay. Die Möbel sind ziemlich kunterbunt. Es ist auch so, meine Mutter kann sich zum Beispiel relativ schlecht von Sachen trennen. Also es fällt ihr sehr, sehr schwer, irgendwie auszumisten. Sie versucht es immer, ja. Sodass wirklich auch teilweise wirklich Räume vollstehen mit irgendwelchem Zeug. Zum Beispiel ein Zimmer, das sogenannte Bügelzimmer. Da wird eigentlich nur gebügelt und da ist die Wäsche. Aber da steht noch so viel anderes Zeug drin. Das ist mir schon immer aufgefallen. Und wo ich älter geworden bin und dann ausgezogen bin, kriegt man ja mal so ein bisschen anderen Blick auf die Sachen. Ne? Das ist mir noch mal mehr aufgefallen. Das heißt, genau das ist da. Und trotzdem ist es tatsächlich so, dass meine Mutter, obwohl sie sich das leisten könnte, sie würde sich niemals so super teure Möbel kaufen. Also sie ist eher so die auch als Studentin, ne, ist sie damals oft, hat sie so von der Straße irgendwelche Möbel, die sie irgendwie gerettet, so sage ich mal, okay. und die dann auch aufgenommen. Und dadurch haben die dann auch so einen Wert für sie gehabt, ne? Und dass sie sich auch heute nicht davon trennen will. Oder das Bett von der Uroma, das Bettgestell, von dem sie sich nicht trennen möchte und so weiter und so fort. Das ist etwas, was ich sehr oft erfahre, Ja. dass die Dinge aufgeladen sind mit Erinnerungen. Richtig. Und das ist ja auch total in Ordnung. Das ist ja nicht etwas, was man Absolut. verändern muss. Nur es ist die Frage, fühlt sich, also jetzt im Falle deiner Mutter, fühlt sie sich mit all dem, was sie umgibt und für was sie sich verantwortlich fühlt und für was sie sorgt und was sie abstaubt und was sie umräumt, fühlt sie sich damit wohl? Und wenn sie sich damit wohlfühlt, dann würde ich sagen, gibt es keinen Handlungsauftrag. Wenn sie aber sagt, also diese Dinge lösen vielleicht auch eine bestimmte Enge oder Beklemmung aus, also ich nenne es die Kakophonie der Dinge, weil die Dinge rufen uns ja alle was zu. Ja, lies mich endlich, kümmere dich, verstau mich, benutz mich endlich mal wieder, reinige mich. Also da ist ja immer was im Raum. Das ist auch ein unterschätzter Faktor, glaube ich, in unserer Gesellschaft, dass wir sagen, es ist doch herrlich, sich Dinge zu kaufen. Ja, da gibt es einen freudigen Aspekt dran. Aber ich glaube, was unterschätzt ist, was die Dinge dann auch mit uns machen. Dass sie vielleicht zu viel Aufträge beinhalten, ja, also Ja. und das müsste man jetzt bei deiner Mutter schauen, und wenn du sagst, die ist eigentlich zufrieden damit, die fühlt sich verantwortlich, die kann die Dinge nicht weggeben, weil sie sich eben verantwortlich fühlt, dann muss man gucken, ja, ist es eine Verantwortung, die sie wirklich gerne übernimmt und woher kommt dieses Verantwortungsgefühl, ja, und wie viel ist es? Also wenn sich das Bettgestell von deiner Großmutter, wenn sie sagt, da sehe ich immer noch meine Großmutter vor mir, wie sie in diesem Bett gelegen hat, oder bei der Teetasse, sehe ich immer noch meine Großmutter. Ja klar, da muss man sich davon nicht trennen. Aber ich arbeite ja auch mit Menschen, die zum Beispiel eine Erbschaft gemacht haben und jetzt fluten die Dinge aus den Anhäufungen der Generationen vor uns, fluten ins Leben. Ja, plötzlich hat man einen Sekretär, dann hat man irgendwelche Vasen, dann hat man 3 verschiedene Geschirre, dann hat man Bettwäsche von der Großmutter und plötzlich stellt sich die eigene Wohnung zu. Und dann ist es eine Frage der Integration. Also wie kann ich Dinge, die ich wirklich liebe, ja, weil sie mich an Menschen erinnern, zum Beispiel die Großeltern, die ich geliebt habe, wie kann ich das gut mit dem verbinden, was ich schon habe, ohne dass meine Wohnung zu einem Möbellager wird. Ja? Also das sind viele Anfragen. Ungefähr 1/3 der Anfragen, die ich habe, sind von Menschen, die sagen, ich muss gerade ein Haus auflösen, ich habe gerade was geerbt, also Dingliches geerbt. Ja? Und dann zu fragen, und das ist jetzt die Verbindung zu deiner Mutter, wollen Sie diese Verantwortung für das Dingliche übernehmen und wo dürfen sie diese Verantwortung auch ablehnen? Ja. Und das ist, glaube ich, etwas, was man, wenn man es klärt, wenn man es zu Ende denkt und dann sagt, ich möchte das, mir macht das Freude, aber dass man es nicht aus einem, ich muss das jetzt, weil das hat doch meine Tante damals im Krieg auf der Flucht gerettet. Das muss ich nicht. Ja? Das heißt, ich bin immer in den Gesprächen auch biografisch, das sind immer auch Fragen, wie du es vorhin schon richtig gesagt hast, nach der eigenen Geschichte
und nach der eigenen Verortung. Was möchte ich nicht? Wo stehe ich gerade? Was will ich hinter mir lassen? Was will ich loslassen? Und was möchte ich vielleicht auch an Neuem erfahren? Ich finde interessant die Dynamik, die sich dann da auch ergibt. Also das ist jetzt zum Beispiel die Seite von meiner Mutter gewesen, ne? Dann gibt es meinen Stiefvater, der sich ständig darüber beschwert, dass überall alles rumsteht, aber selber auch nichts tut, damit sich das verbessert. Sehr so. interessante Dynamik, Ne? ja. So. Er selber, würde ich sagen, auch ziemlich geizig. Also Beispiel, als ich Kind war, es durfte nur 5 Minuten geduscht werden. Die Heizung durfte nicht über 2 gedreht werden. Also solche Sachen. Also restriktiv gerade. Krass, so, obwohl oder? wir ein Haus hatten, so, ne? Und sich aber dann schon ein schönes Auto kaufen und eine schöne Uhr kaufen und so weiter und so fort. Also immer so, wo ich heute so denke, verhältnismäßig irgendwie eigenartig. Und auch teilweise komische Verhaltensweisen, wenn ich irgendwie was Schönes bekommen habe, hat er das so für sich beansprucht und so, ne? Ja. So ein bisschen so ein Verhalten. Und dann, wenn ich noch mal weiterschaue, auch sehr interessant, mein Opa, würde ich sagen, hat nie so Wert auf so das geschmackvolle Einrichten gelegt oder vielleicht für seinen Geschmack, ja. Ich sehe es jetzt auch, wo meine Oma gestorben ist, da hat sich die Wohnung wieder verändert. Er hat hin zu ihm sind wichtig, dass zum Beispiel Bilder hängen von Familienmitgliedern an der Wand oder dass Dinge praktisch sind. Es ist egal, wie die eigentlich so aussehen, aber sie müssen praktisch sein. Genauso wie Kleidung muss praktisch sein. Ja? Das bringt nichts, wenn die gut aussieht. Die muss eine gewisse Anzahl an Taschen haben, die Hose, weil da muss ja, keine Ahnung, der Kuli rein, das Portemonnaie und sonst noch irgendwas. So. Und dann wiederum meine Oma, die sehr viel Wert auf Ästhetik gelegt hat und weniger auf das Praktische. Also es muss alles schön aussehen, es muss hochwertig sein, es muss am besten von einer Brand sein. Es wird auch betont, dass das Besteck war sehr teuer, das ist auch vergoldet und das heißt, versilbert. Der Wert wird oft auch formuliert. Ja, und wenn ich das jetzt mal so drüber nachdenke, ne, das ist ja so durchmischt gewesen bei mir in der Familie und jetzt überlege ich gerade, wie ich da so bin. Bei mir merke ich, ich habe nicht so eine Bindung zu materiellen Dingen. Ich kann mich eigentlich sehr gut davon lösen und auch wenn sogar Leute mir Postkarten schicken, was öfter mal passiert, wenn ich einen Stapel habe, dann irgendwann, auch wenn das total emotional ist, denke ich mir so, ja, ich kann die jetzt hier nicht die ganze Zeit horten und ich schmeiße dann auch teilweise Leute, also ich behalte die neuesten und die alten schmeiße ich weg. Also vielleicht, ne, einige Leute könnten das niemals machen oder sagen, das ist irgendwie moralisch verwerflich, keine Ahnung. Aber es nimmt dann ja den Raum ein. Ja, und das ist quasi jetzt dein Weg. Ja, du sagst, ich habe diese Karte gelesen, ich habe sie wertgeschätzt, sie darf gehen. Aber und da bist du sehr klar und wunderbar. Und da hast du da gibt es quasi keine Ambivalenz, keinen Widerspruch. Bei anderen Menschen, die sagen, das ist jetzt so ein Geschenk und das ist so, das möchte ich wertschätzen und die drücken ihre Wertschätzung anders aus, indem sie es quasi aufheben. Ja? Und indem sie es vielleicht auch brauchen. Also Dinge können uns ja auch Identität geben und Sicherheit geben. Ja? Also wenn ich dann diesen Brief nochmal lese und nochmal mich freue, dass da jemand sehr wertschätzend mir was geschrieben hat oder so, das ist ja auch was Schönes. Ja? Aber dann geht es tatsächlich irgendwann um die Frage, wie viel? Wie viel hebe ich auf? Ja? Und kann ich sozusagen ein für mich gutes Kriterium finden, wann ich die Dinge vielleicht doch gehen lasse. Vielleicht hebe ich so eine Karte noch ein Jahr auf und dann darf sie irgendwann mein Zuhause verlassen. Und dieses, dass man es nicht bewertet, das tue ich nicht in meiner Arbeit. Ich sage nicht, das eine ist gut, also dass du es jetzt weggibst, ist gut und dass es jemand anders aufbewahrt, ist nicht gut, sondern ist es adäquat? Passt es zu dir oder bist du in einem Modus, der vielleicht nicht zu dir passt und wo wir im Gespräch, wenn du jetzt mein Kunde wärst, rausfinden, ich bin da vielleicht ein Stück zu brutal zu mir selbst mit dem Weggeben oder ich bin auf so einem minimalistischen alles muss weg Weg, aber entspricht der mir überhaupt? Ja? Und das ist, glaube ich, das steht immer am Anfang meiner Arbeit, rauszufinden. Und meistens sind es ja Menschen, die sich an mich wenden, die tatsächlich ein Problem oder ein Thema haben, sonst würden sie mich nicht anrufen. Und dann rauszufinden, was ist das Stimmige für dich?
Aber ich bewerte es eben nicht. Ja? Auch wenn jemand, wie vorhin erwähnt, 20 Teekannen hat und daran Freude hat, dann würde ich nicht sagen, ja, was ist das denn mit den 20? Dann würde ich sagen, ja super, dann lassen Sie uns überlegen, wie wir die so gut präsentieren können, dass Sie Freude an Ihrer Sammlung haben. Hm? Wenn du jetzt diese durchmischte Geschichte von mir hörst, Ja. Was siehst du und was hörst du? Also ich höre, dass du aufgewachsen bist, jetzt was deinen Vater angeht, mit dem 5 Minuten Duschen und dem sehr, dass das was Restriktives hatte, also dass da jemand sozusagen eine Richtung vorgegeben hat, die vielleicht gar nicht dein Bedürfnis war, also wo es eine Strenge gab und wo es eine Autorität gab, die erstmal vielleicht irritierend oder auch schmerzhaft gewesen ist. Ja? Dann, wenn du das von deiner Mutter beschreibst, dann höre ich, dass du dich zum Beispiel in diesem Bügelzimmer selber gar nicht so richtig wohlgefühlt hast. Dass die Fülle der Dinge etwas war, was dich vielleicht schon relativ früh als Kind und als Heranwachsender, als Jugendlicher dann eigentlich gestört hat. Das heißt, du bist in einem Zuhause, das würde ich jetzt, wenn wir jetzt miteinander arbeiten würden, würde ich fragen, was hast du für Erinnerungen? Ja, wie war dein Zimmer? Musstest du das immer sozusagen so, Leon, räum dein Zimmer auf? Also wie hast du Ordnung erfahren? Und dann würde ich gucken, sozusagen auch, was hast du für Aufträge mitbekommen? Muss alles immer ordentlich sein? Muss es sauber sein? Muss es geschont werden? Ja, also was für Aufträge sind da, vielleicht auch unterschiedliche Aufträge, sowas wie deine Großmutter, von der du sagst, man muss die wertigen Dinge kaufen, die Qualität muss stimmen, ja. Also dann würden wir gucken, was hat dich da geprägt? Ich glaube, vieles Unterschiedliches. Und wo kommst du heute vor? Und was von dem, was du heute lebst, ist wirklich tief dein Innerstes und dein Bedürfnis in puncto Ordnung und Struktur? Und wo sagst du, ich mache da etwas, was vielleicht so richtig gar nicht zu mir passt und was ich möglicherweise ungefragt, unreflektiert und ohne es zu Ende zu denken übernommen habe? Können wir da mal reingehen? Ich würde das gerne, ist vielleicht auch interessant für die Zuhörerinnen, ich würde das gerne wissen, was von dem, was ich heute tue, ist Teil meiner Bedürfnisse und was habe ich übernommen von dieser Geschichte, die ich dir gerade erzählt habe. Ja, also wenn ich mich jetzt hier bei dir umschaue, das ist sehr klar, sehr strukturiert, sehr ordentlich, sehr minimalistisch. Du hast einen leeren Schreibtisch. Wie sieht der aus, wenn du arbeitest? Sieht der dann ähnlich aus und so? Jetzt, wenn du jetzt sagst, Gunda, irgendwie, wenn du jetzt sagen würdest, ich fühle mich hier noch nicht richtig wohl, dann würde ich dir Vorschläge machen. Dann würde ich sagen, guck doch mal, ist es vielleicht Kunst an der Wand, die dir fehlt? Ja, also das, was ich mache, heißt ja schönste Ordnung und nicht nur Ordnung, sondern oder gibt es eine andere Farbe, die du dir hier wünschst? Oder bist du zufrieden mit den Pflanzen, die hier runterragen? Wir würden das quasi, also ich gehe mit meinen Kundinnen von Raum zu Raum und wir machen pro Raum, sagen sie mir, was sie sehen und dann sage ich, was ich sehe und daraus entwickeln wir ein Konzept für den Raum. So würde ich mit dir auch arbeiten, wenn du jetzt mein Kunde wärst. Die anderen Sachen sind, wo leistest du dir zum Beispiel Dinge? Also dieses, wo hast du vielleicht von deinem Vater dieses, und es ist dann ein gutes Auto und es ist eine gute Uhr. Wo leistest du dir Dinge und wo gibst du vielleicht auch Geld aus und bereust es hinterher und sagst, Mensch, eigentlich hätte ich dafür lieber eine Reise machen sollen oder ein Fest machen sollen oder so. Also das würde ich dich dann natürlich auch fragen, wo hast du was übernommen? Oder hast du von deinen Großeltern sowas übernommen, dass man auf ein neues Sofa eine Decke legt und damit das Sofa schont, aber das Sofa eigentlich auch nicht mehr sieht? Also schonst du auch Dinge. Ja? Und da würden wir uns langsam annähern und dann würdest du sagen, nee, das passt total. Und da würdest du plötzlich sagen, stimmt eigentlich, es ist irgendwie zu wenig Kunst an der Wand. Also ich würde dich vielleicht auch auf Dinge bringen durch meine Fragen, wo du plötzlich sagst, Mensch, darüber habe ich mir ja noch gar keine Gedanken gemacht. Ja, aber was ich gehört habe war, da steht sehr viel rum, meine Eltern bringen sehr viel mit, da ist vielleicht auch manch Ungeklärtes in diesem Haushalt und dass dich das eher gestört hat. Das habe ich zumindest, glaube ich, rausgehört zu haben. Das auf jeden Fall und deswegen zum Beispiel entsorge ich auch oder gebe Sachen weg, die
die ich nicht brauche. Das mache ich auch regelmäßig. Und hast du schon mal die Erfahrung gemacht, dass du was weggegeben hast, was du hinterher bereut hast? Ja, schon. Weil das ist oft das Argument bei den Menschen, mit denen ich arbeite, die dann sagen, ja, aber dieses eine Kleid, das habe ich dann weggegeben und dann kam das und dann hätte ich es eigentlich gerne angezogen. Und dieses, ich treffe eine Entscheidung, die ich vielleicht irgendwann bereue, das hindert viele Menschen daran, die Entscheidung zu treffen. Also bereuen jetzt nicht, aber so zum Beispiel wurde mir letztens ein Buch geschenkt. Und das hatte eigentlich dann schon auch einen emotionalen Wert für mich, ne? Weil es war ein besonderer Ort mit einem besonderen Menschen. Und dann habe ich aber so, dann war kurz danach ein Freund bei mir und der meinte, und ich hatte das Gefühl, er braucht das Buch gerade mehr als ich. Und er hatte auch Interesse daran und meinte, meine Mutter hat das auch schon mal gelesen. Da habe ich gesagt, weißt du was, nimm das doch mit. Du hast es weitergegeben. Aber einfach, weil ich das Gefühl hatte, er braucht es gerade mehr als ich. Und deswegen ist es nicht so ein richtiges Bereuen, sondern eher so, ach, wenn ich es weggeben kann, warum nicht? So, wenn ich es gerade nicht unbedingt brauche. Ich wusste, ich würde es jetzt auch nicht lesen. Das war nicht so richtig mit Bereuen verbunden. Ich glaube, mein Thema ist tatsächlich eher dieses, jetzt gönne ich mir. Ja, also beispielsweise, wenn ich so nach Wohnungen oder Hotels suche, wenn ich mal unterwegs bin, gucke ich immer sehr auf die Ästhetik, weil ich mir denke, das muss mich inspirieren, wo ich bin. Ich will nicht in so einem kalten Raum sitzen. Also so Atmosphäre ist mir schon wichtig. Und dann kommt es aber teilweise echt dazu, dass ich super viel Geld dafür ausgebe, wo ich mir danach so denke, boah krass, jetzt hast du echt viel Geld ausgegeben. Und wenn ich das dann so vergleiche zu anderen Orten, wo ich war, oder selbst wenn ich habe ja auch auf Reisen, ne? Ich habe in Hostels gepennt. Mache ich teilweise immer noch. Also ist seltener geworden, weil wenn man mehr Geld hat, wird man komfortabler. Aber da hatte ich ja nichts. Da hatte ich nur mein Bett und mein Backpack. Interessant. Und das war eigentlich ausreichend, oder? Und das waren meistens die geilsten Zeiten, wenn ich ganz ehrlich bin. Ja. So, als wenn ich eine 300 Euro Nacht, also als wenn ich 5.000 Euro für 2 Wochen ausgebe und in den krassen Apartments irgendwie wohne. Wenn ich es so vom Feeling und so vergleiche, sage ich dir ehrlich, oft waren diese Backpack-Reisen, ne, wo ich so ohne alles gelebt habe, das waren mit die schönsten. Und weil ich da so, klar war das nicht so komfortabel, ne? Da habe ich mit 10, 12 Leuten teilweise in so einem Schlafsaal gepennt und dann kommen die nachts rein und du kannst nicht pennen und du hast deine Ohrstöpsel ganz tief in dein Ohr geschoben, dass es fast schon weh tut, hast deine Schlafmaske an, so, ne? Pennst in so einem super kleinen Bett. Aber da war irgendwie ständig auch das Gefühl der Gemeinschaft, muss ich sagen. Ich habe ständig immer mit Leuten connecten, das ist auch meine Art, ne? Ich bin eher extravertiert, würde ich sagen. Ich connecte gerne mit Leuten und das ist das, was mir dann so ein gutes Gefühl gibt. Also es kann ja auch beides möglich sein. Es gibt ja nicht nur das eine und weißt du, das schließt ja nicht immer das andere aus. Also man kann sagen, ich liebe es, auf einer Hütte zu sein, zu wandern und da gibt es noch nicht mal Strom und Wasser. Und dann ich muss es mir aus dem Brunnen holen. Ich liebe das. Aber ich gehe auch gerne mal in ein Wellness-Hotel und lass mich verwöhnen. Also das ist gar nicht so was, dass man gar nicht sagt, oh, das ist aber ein großer Widerspruch, sondern dass man vielleicht eher sagt, das bin ich beides. Ja, ich möchte mich auch mal mir was Gutes tun. Und dann möchte ich auch mal wieder die Backpack-Reise machen, wo weniger mehr ist. Also wo ich wirklich völlig reduziert lebe. Es gibt Kundinnen von mir, die sagen, ja, also ich bin jetzt 6 Wochen mit einem kleinen Koffer oder mit einem Rucksack gereist und ich habe ja gar nichts vermisst. Und dann komme ich zurück in meine Wohnung und denke mir, was ist denn das hier für eine Ansammlung? Und kann mich selber nicht mehr entspannen in meiner eigenen Wohnung und konnte mich aber total entspannen in diesen einfachen Pensionszimmern, wo nichts war außer einem Tisch, einem Stuhl und meinem Bett und meinem Koffer. Ja, also und da zu gucken, wo ist da die Fährte? Für was steht dieses Reduzierte? Steht es für eine Sehnsucht, die ich in meinem alltäglichen Leben vielleicht noch nicht lebe? Die ich da auf Reisen plötzlich feststelle an mir? Oder ist es ein Teil meiner Persönlichkeit, aber es gibt auch noch einen anderen, wo ich mir die teure Uhr kaufe und trotzdem, und ja, ich glaube, es ist immer auch eine Frage der, wie erfahre ich mich selbst und wie kann ich sozusagen das Wirkliche meiner Bedürfnisse im Dinglichen hervorbringen?
Ich glaube, es ist auch wieder eine Erfahrung, die ich gerade sammle. Ich konnte mir auch lange Zeit gar nicht im Urlaub Zimmer leisten in Höhe von 200-300 Euro die Nacht. Und dann habe ich diese Erfahrung mal gemacht und habe ich gemerkt, okay, so viel gibt es dir nicht, wie du dachtest. Ja, so, ne? Du hast was ausprobiert. So, genau. Ja, super. Und das, was ich zum Beispiel bei diesen Backpack-Reisen immer sehr cool fand, du gibst da, ich habe in Thailand teilweise 12 Euro für eine Nacht ausgegeben, ja, oder weniger, so in so einem Hostel und denkst so, krass, ich gebe gar nichts aus. Ich gebe gar kein Geld aus und trotzdem habe ich eine mega Erfahrung. Und dir geht's gut damit und du fühlst dich behütet und beschützt und Richtig. Du fühlst dich wohl in dem Raum. Und das ist diese Fragen, also die dann entstehen und die auf Reisen, weil man so rausgenommen ist aus seinem Alltag, vielleicht auch direkter entstehen, wo man plötzlich Erfahrungen mit sich selber macht und sagt, huch, ja, wie ist das? Und bei meiner Arbeit ist es so, wenn jemand sagt, oh, ja, das kann ich doch noch mal gebrauchen und das hat mal viel Geld gekostet und außerdem habe ich es auch noch geschenkt bekommen. Das sind ja so diese klassischen Blockaden, warum man etwas manchmal nicht weggeben kann. Dann versuche ich immer zu ermutigen und zu sagen, probieren Sie es mal aus. Ja, also wenn Sie merken, dass es Ihnen nicht gut tut, aber hinterfragen Sie bestimmte Glaubenssätze. Also zum Beispiel den Glaubenssatz, das habe ich geschenkt bekommen, das darf ich nie weggeben. Wo ich sage, warum? Also ist nicht der Akt des Schenkens viel wichtiger als das Materielle als an sich? Also jemand hat sich Zeit genommen, hat sich Gedanken über mich gemacht, hat mich besucht, hat mir das geschenkt. Also ist der Akt des Schenkens nicht viel, ich würde sagen, eigentlich wichtiger oder möglicherweise wichtiger als irgendeine Teetasse, die ich gar nicht mag und jetzt glaube, aufheben zu müssen. Ja? Also da bin ich immer ermutigend, probieren Sie es mal aus, geben Sie mal was weg oder versuchen Sie mal diese Erfahrung zu machen und nicht schon zu sagen, oh, das kann ich nicht. Ja? Also das ist ganz wichtig in meiner Arbeit und auch sowas wie, hat mal viel Geld gekostet, wenn du es nicht benutzt. Wenn es einfach nur rumsteht, wenn es dich nervt, dann würde ich sagen, verkauf es oder verschenke es oder spende es, gib es weiter, weil für dein Leben ist es doch nur Beschwerung. Und kommt das Geld zurück, was ich vor 3 Jahren ausgegeben habe, das kommt ja nicht zurück, wenn ich es noch weitere 4 Jahre aufhebe. Weißt du, also da versuche ich einfach sehr ermutigend zu sein, für sich selbst die Dinge zu Ende zu denken. Und wenn du sagst, Mensch, dieses Glas, das hat meine Großmutter immer, aus dem hat meine Großmutter getrunken, dann gibt es, und du hast die sehr geliebt, dann gibt es natürlich keinen Grund, warum du das wegtun musst. Aber tatsächlich für jedes Ding sich eine solche Frage zu stellen, ist schon wichtig. Und das macht die Arbeit an der Ordnung und an dem Substrat der Dinge so anstrengend, weil ich mich immer sozusagen wieder fragen muss, tut mir das gut? Möchte ich das in meinem Leben halten? Aber es ist eben auch eine große und tiefe Selbsterkundung. Ja, das heißt, die Dinge hängen ganz eng zusammen in ihrer Anzahl, in ihrer Wertigkeit mit uns selbst. Total. Und ich finde es total wichtig, was du gerade gesagt hast, sich immer wieder zu fragen, warum. Warum möchtest du das denn jetzt gerade kaufen? Warum möchtest du dir jetzt dieses teure Zimmer leisten und so weiter und so fort? Ja. Ich bin ein großer Fan davon, auch dann die Erfahrungen zu machen, weißt du? Absolut, ne? absolut. Ich habe das gerade am Beispiel auch so genannt mit dem Hostel und dem teuren Zimmer. Und wenn du beides gemacht hast, dann wirst du auch wissen, was es dir wirklich gegeben hat. Und dann weißt du auch in Zukunft, wenn du es nochmal machen möchtest, dann kannst du dir die Frage auch stellen. Ich finde, du kannst dir Fragen oft erst stellen, wenn du die Erfahrung gemacht hast. Weil davor ist es ja noch nicht klar. Du kennst sozusagen die Antwort noch nicht, du weißt noch nicht genau, was es dir geben wird. Genau. Also zum Beispiel auch, ich hatte dir das ja vorhin erzählt, ich hatte mir damals auch ein neues Leasingauto gekauft oder geleast, weil ich auch dachte, und das ist, glaube ich, wirklich tief in mir verankert, du kannst dir das jetzt leisten, du bist es dir wert, du hast da Lust drauf, dann gönn dir das. Ja,
Und das ist, glaube ich, von früher wenn wir kaufen, dann kaufen wir was Gutes, wir kaufen uns nicht das Günstigste und so weiter und so fort. Ja? Das ist natürlich etwas, da hörst du deine Großmutter, es voll. muss fertig sein, da hörst du deinen Vater, das sind die inneren Auftragsstimmen, dann muss man sich auch mal was leisten. Auch mein Großonkel, der ist mal mit mir der war so ein bisschen hat auch so ein bisschen so eine Vaterrolle eingenommen, der hatte selber keine Frau, hatte keine Kinder und hatte oft so, wenn ich zum Beispiel ein Handy brauchte, sind wir zusammen zu Saturn gegangen und hat er auch mal zu mir gesagt, ne, wir kaufen nicht das Günstigste. Mhm. Such dir was aus. Dir was aus, wir holen dir das. Großzügig. Sehr großzügig. Und dann hatte ich immer dieses Gefühl, ja, dann kann ich muss gar nicht auf den Preis gucken. Und das habe ich teilweise immer noch. Mhm. Und das darf ich, glaube ich, wieder mehr hinterfragen, so von wegen, warum willst du es wirklich? Und vergiss nicht, der Preis ist auch Lebensenergie, weil absolut. Das musst du alles verdienen, das Geld. Das musst du verdienen und du musst dich darum kümmern und du musst es quasi, dass die Dinge Aufträge in sich tragen, auch ein großes Auto, du musst es versichern, du musst es unterhalten, du musst dafür irgendwie eine Parksituation finden, du musst es manövrieren und so weiter, du musst es teuer reparieren lassen und so. Das ist und natürlich, du hast vielleicht Freude dran, aber du wägst selber nochmal für dich ab und so ist es eigentlich mit allen Dingen, ja. Bin ich es wirklich? Brauche ich es wirklich? Oder jetzt wie in deinem Fall, du hast mir vorhin erzählt, du hast kein Auto mehr. Was fühle ich mich vielleicht sogar freier oder zufriedener, wenn ich mich nicht um sowas kümmern muss? Ich bin gerade dabei, mich krass zu minimieren, habe ich dir erzählt. Ich habe kein Auto mehr. Ich ziehe jetzt sogar wieder in eine WG. Ganz kurz, wenn du unsere Arbeit direkt unterstützen möchtest, kannst du dazu beitragen, dass wir bei Sponsorings unabhängiger entscheiden können. Den Link dazu findest du in den Shownotes. Zurück zur Folge. Das heißt, ich habe einfach gemerkt, ich erzähle nochmal die Situation von vorhin, die habe ich dir auch erzählt, dass mich diese ganzen Dinge, die ich dann angehäuft hatte, auch mit dem Leasingwagen, teure Wohnung und so weiter, das hat mich dann alles so krass gebunden. Und dann kam ja vor 3 Jahren die Situation, dass ich gesagt habe, ich möchte einen Podcast machen. Und am Anfang habe ich natürlich noch kein Geld verdient. Und wenn du mit dem, womit du Geld verdienen möchtest, noch kein Geld verdienst, musst du viel Energie reinstecken. So, wenn du dafür Energie reinstecken möchtest, dann steckst du Energie in etwas, was kein Geld bringt. Das heißt, du musst aber gleichzeitig noch deine ganzen Kosten tragen. Und wenn du dir dann einen riesen Rattenschwanz an materiellen Dingen angeschafft hast, die dich monatlich so viel Geld kosten, das hat mich fast meine Vision gekostet. Und das war wirklich schmerzhaft. Aber auch eine gute Erfahrung. Total. Weil du hast es so für dich reflektiert. Total. Und das ist etwas, was ich glaube, was hilfreich ist fürs Leben überhaupt, weil es ein Klärungsprozess ist. Was möchte ich letztlich und was möchte ich nicht? Ja, und dieser Klärungsprozess hat bei mir bewirkt, alles, was du dir anhäufst, das musst du unterhalten. Genau. Und das macht dich weniger frei, weniger flexibel, eine neue Lebensorientierung einzuschlagen. Finde ich Und das hat genauso. sich wirklich krass jetzt in meinem Kopf verfestigt, dass ich jetzt sogar sage, nein, ich bin lieber gerade flexibel und schaffe mir nicht so viele materielle Dinge an. Und es fühlt sich auch befreiend an. Und wichtig ist aber zu sagen, wenn jemand gerne sich Materielles anschafft, das nicht zu verurteilen und zu sagen, vielleicht passt es für diesen Lebensweg, und vielleicht ist es für diesen Menschen richtig. Also da sind wir wieder bei diesem Individuellen. Und am Anfang der Arbeit, die ich mache mit den Menschen, steht immer auch die Frage nach dem Substrat der Dinge. Gibt es hier etwas, was dich nervt, was du gar nicht brauchst, was dich eher ein bisschen stört, was vielleicht in die Zeit gekommen ist und dir gar nicht mehr entspricht und so. Und dieses Substrat herzustellen, ist eine Grundvoraussetzung nach meiner Wahrnehmung und auch nach meiner Erfahrung jetzt in den 12 Jahren, wo ich diese Arbeit mache, um dann zu sagen, okay, jetzt habe ich in meiner Wohnung, in meinem Haus nur noch die Dinge, die ich brauche, die ich schön finde, die positiv für mich in meinem Leben sind und mit denen ich mich umgeben möchte. Ja? Das heißt, das ist ein tiefer Klärungsprozess,
der tatsächlich über das Dingliche hinausgeht, weil man sich letztlich fragt, wie will ich eigentlich leben? Und du hast es ja gerade sehr gut beschrieben. Ja? Du hast durch einen bestimmten Prozess von Konsum plötzlich gemerkt, das macht mich ja eher unfrei. Dich jetzt. Ja. Ja? Und da hast du rausgeschlossen, okay, ich brauche das alles gar nicht. Ich möchte das gar nicht. Ich ziehe jetzt wieder in eine WG, ich verändere mein Leben, du ziehst jetzt nach Köln, du willst wieder mehr mit Menschen sein, als du jetzt hier in dieser Wohnung vorher warst. Also du hast dich sehr genau befragt, was du brauchst. Und das kann für deine jetzige Situation in deinem jetzigen Leben richtig sein. Vielleicht ist es in 10 Jahren, Leon, bei dir anders, dass du sagst, willst eine Familie gründen oder willst in einem großen Haus mit Leuten leben oder so, ja? Das heißt, die Frage nach der Struktur und nach dem richtigen Maß der Dinge und nach der für dich passenden Ordnung ist auch etwas in der Biografie sich Veränderndes. Ja, also das ist nicht etwas, was wir einmal beantworten und dann ist es auch noch in 20 Jahren so, sondern das ist immer wieder eine Selbstbefragung. Und da versuche ich eben sehr ermutigend zu sein. Du bist jetzt jemand, der das gut für sich selber klärt und dann gibt es aber Menschen, die können das für sich selber nicht so gut klären. Und können das nicht so auseinanderfisseln, wie das so ist mit den Aufträgen und mit dem Materiellen und was tut mir eigentlich wirklich gut und so. Ja. Und wenn das Substrat der Dinge irgendwann dann hergeht, das ist ein längerer Prozess. Also das ist nicht was man mal so an einem Wochenende macht, sondern wo ich sehr versuche ermutigend zu sein und zu sagen, nimm dir verschiedene Kategorien vor, guck dir mal all deine Schuhe an, brauchst du die wirklich, willst du die wirklich behalten, guck dir mal dein Papierkram an, mach das mal mit deinem Büromaterial oder was auch immer und guck mal bei jeder Kategorie und jedem Thema über einen längeren Zeitraum, wo du dir, weiß ich nicht, 3 Stunden die Woche für dieses Thema nimmst. Und dann hast du irgendwann das für dich passende Substrat hergestellt und es ist kein Spaziergang. Es ist kein Spaziergang, weil du dir jeweils auch kritische Fragen stellst. Ja, wieso habe ich überhaupt so viel? Wieso kaufe ich so viel? Wieso habe ich das hier eigentlich angesammelt? Bin ich mir das hier eigentlich selber nicht wert? Was sind denn das für Momente in meinem Leben, dass es hier irgendwie in so ein Chaos gekommen ist und so. Also es ist schon auch zum Teil eine schmerzhafte Selbsterkundung, aber es ist eine sehr tiefe Klärung. Und das ist das, warum ich meine Arbeit unter anderem so gerne mache, weil es immer also im Mittelpunkt meiner Arbeit stehen immer Menschen und nicht Dinge. Ja, natürlich sprechen wir über die Dinge und über das Dingliche, aber es ist nicht der Hauptfokus. Und dieses tatsächlich in so eine Klärung zu kommen und von der äußeren Ordnung in die innere Ordnung zu kommen, darum geht's ja. Ja, und wenn mich nicht mehr so viel ablenkt, wenn ich nicht mehr so viel bedienen muss, wenn ich nicht mehr die Kakophonie der Dinge so laut höre, dann komme ich in eine andere Ordnung. Das kann innerlich, das kennst du vielleicht auch irgendwie, du hast gekocht, Chaos in der Küche und du machst die Küche wieder ordentlich und plötzlich fühlst du dich innerlich aufgeräumter. Irgendwie klarer, irgendwie konzentrierter, irgendwie besser. Ja? Und das ist ein Prozess, der sehr, sehr spannend ist. Das ist nicht immer im Umkehrschluss so. Also nicht alle Menschen, die irgendwie in der Unordnung leben, sind auch innerlich unordentlich. Also so weit würde ich nie gehen. Aber es hilft einem tatsächlich in eine Klarheit und in eine Klärung zu kommen. Und das ist das unter anderem Spannende an diesem Prozess. Und es ist, ich vergleiche es ja manchmal mit so einer Bergwanderung. Das ist auch, wenn man da so das Eiger-Nordwand-Gefühl hat und sagt, oh meine Güte, das ist ja so viel, was ich hier zu klären habe. Wie soll denn das überhaupt gehen? Und dann ganz schnell kann man so kommen in so ein resignatives Moment, wo man sagt, oh, das schaffe ich sowieso nicht und so. Und da sage ich immer, guck nicht immer auf den Gipfel, der so weit oben ist, sondern guck bis zur nächsten Etappe. Mach erstmal nur die eine Kategorie. Klär die für dich. Mach dann die nächste, ja, und mach dir keinen Stress. Das kann auch mal ein halbes Jahr, 6 Stunden im Monat sein, wo du dich diesem Projekt widmest. Wenn du dann die Dinge tatsächlich nur noch um dich hast, die dich erfreuen und die du brauchst und die du schön findest, dann macht das was mit deinem Leben. Und ein wichtiger Punkt, den du auch gerade genannt hast,
ist, man darf sich da auch Hilfe holen. Also man muss das nicht alles selber machen. Genau. Sei es in Form von, sich auch eine Experten zu Rate zu ziehen, so wie Ja. du. Oder, und das ist bei mir auch so, und einige lachen darüber, aber ich habe hier eine Reinigungskraft. Ja. Die kommt einmal die Woche Und unterstützt dich. und macht alles tipptopp sauber. Und das merke ich zum Beispiel auch bei mir in der Familie. Zum Beispiel meine Mutter wirklich, die verbringt den ganzen Samstag damit, das ganze Haus zu reinigen. Also jede Woche. Und die will aber sich auch nicht helfen lassen. Ich meine, es ist auch okay, wenn sie das, sie sagt, sie macht es gerne. Sie braucht vielleicht diese ganz feste Struktur. Weißt du, dass der Samstag wird damit und dann hat sie was erledigt und dann hat sie eine Selbstwirksamkeit erfahren. Das Haus ist Stimmt, das sauber. kann's, Ja, dass es ihr auch Freude macht und dass es auch etwas ist. Ich sehe, was ich getan habe. Weißt du, da sind ja viele Aspekte mit Ja. drin. Und das kann ich und man sieht, dass ich es kann und so und ich kriege dafür auch Lob und bei mir ist es alles so, ja. Es wird in dem Moment schwierig. Ich kenne jetzt deine Mutter nicht, aber ich habe Kundinnen mit diesem Thema. Wenn du es eigentlich nicht gerne machst und es trotzdem machen musst, dann sind wir ganz nah bei so einem zwanghaften Verhalten. Ich habe keine Freude dran, aber ich muss trotzdem aus unterschiedlichen Gründen, die auch wieder biografisch verortet sind, muss ich es tun. Ja? Und das weiß ich jetzt bei deiner Mutter natürlich, das kann ich überhaupt nicht Weil beurteilen. man ne? muss es ja tun, weil du musst deine Wohnung putzen, sonst ist sie dreckig, sonst du musst auch für Ordnung irgendwo sorgen, aus meiner Sicht, weil sonst fängt eine Unordnung auch in dir selbst an, wenn überall alles rumsteht immer und irgendwo sind wir ja schon dazu verpflichtet, uns darum zu kümmern, würde ich jetzt mal so. Ja, aber das Maß, sagen. wie wir uns drum kümmern, das ist, wie gesagt, der eine kann total gut leben mit dem Zeitungsstapel neben dem Sofa und es stört überhaupt nicht. Und der andere sagt, natürlich lasse ich jetzt hier mein Zeug, weil ich brauche es ja wieder und es stört überhaupt nicht. Und es wird ja in dem Moment spannend, du hast es ganz am Anfang gesagt, wie ist es bei Paaren, wenn der eine das Bedürfnis hat, immer alles wegzuräumen und der andere sagt, du, ich brauche aber die Dinge, ich will gar nicht, dass immer alles weggeräumt ist. Das sind auch Aufträge, die ich bekomme, wo ich dann ein mediiertes Gespräch führe zwischen Paaren und sage, was ist dein Bedürfnis oder was ist ihr Bedürfnis, was ist ihr Bedürfnis und dann versuche auch Kompromisse zu machen, auch in Familien. Ja? Also du hast ja vorhin über die verschiedenen Herangehensweisen und Bedürfnisse und gesprochen bei deinen Eltern, ja, dass es da unterschiedliche, Prioritäten gibt, was die Ordnung oder was die alltägliche Ordnung angeht. Und das zu verhandeln und nicht immer nur als Streitthema auf den Tisch zu bringen, sondern zu sagen, ich sehe dich in deinem Bedürfnis nach Sauberkeit. Und ich richte mich da in Teilen auch danach. Aber in meinem Raum möchte ich das anders haben oder so. Also da geht es ja auch darum, gute Kompromisse zu finden. Und auch bei Kindern zum Beispiel. Also ich habe mit einem sehr aufgeweckten 12-jährigen Jungen gearbeitet, wo mir die Mutter vorher gesagt hat, also das ist ganz schwierig mit dem Thema Ordnung bei ihm. Und dann habe ich gesagt, okay, ich spreche mal mit ihm und ich widme mich dem mal. Der hatte ADS und konnte sich irgendwie nicht gut konzentrieren. Wir haben 5 Stunden miteinander gearbeitet, der Junge und ich. Und ich habe dann Fragen gestellt, wie willst du das machen mit dem Lego? Willst du das eher nach Farben verstauen oder sollen die Manschkel ihre Hüte tragen? Also überhaupt mal zu fragen, so, und nicht zu verordnen, zu sagen, das kommt jetzt dahin und das machen wir jetzt so und so. Und der konnte plötzlich sagen, ja, ich will eigentlich gar nicht so viele Plakate an der Wand haben. Und ich will eigentlich mein Lieblingsbuch an meinem Nachttisch haben. Und ich möchte, also und es geht eben auch mit Kindern, weißt du, das ist etwas, wo Kinder lernen, sich tatsächlich Gedanken zu machen, wo möchte ich meine Malsachen haben, ich soll die dann wieder verstauen, aber will ich das also so. Ja? Also, dass es schon eine Grundordnung gibt, die dann diesem Kind entspricht und dass wir als Eltern dann auch sagen, okay, 10 Minuten vor dem Abendessen helfe ich dir, dein Zimmer wieder in eine gute Ordnung zu bringen, bis du es alleine kannst. Aber das ist nicht unbedingt die Ordnung der Eltern, sondern das ist dann die Ordnung der Kinder. Und da genau zu schauen, was braucht dieses Kind vielleicht auch,
wo wir noch gar nicht so richtig auf die Idee gekommen sind, dass das vielleicht auch ein Bedürfnis sein könnte. Für mich war auch ein ganz wichtiger Punkt so dieser Gedanke, du kannst auch Dinge einfach abgeben. Also zum Beispiel, ne, für mich ist es so, du hast eine gewisse Anzahl an Energie am Tag. So. Du musst gewisse oder möchtest auch gewisse Dinge machen am Tag und du kannst dir überlegen, wo steckst du deine Energie rein, und das ist einfach limitiert. So. Und ich hatte zum Beispiel lange Zeit das Gefühl, mir ist Ordnung wichtig, mir ist Sauberkeit wichtig, und dann kam ich in so eine Situation, wo ich dann auch viel gearbeitet habe für den Podcast, dass ich wollte es ordentlich haben, ich wollte es sauber haben, aber mir hat die Zeit gefehlt. Und dann habe ich mich nicht wohl gefühlt. Ja, aber du hast dann den nächsten Schritt gemacht, du hast dir helfen lassen. Und dieses helfen lassen, das ist etwas, was nach meiner Wahrnehmung Frauen besser können als Männer. Widersprich mir, wenn du anderer Ansicht bist, aber Frauen wissen relativ genau, was sie können. Und sie wissen auch, was sie nicht können. Und sie haben überhaupt nicht so ein Thema zu sagen, das kann ich nicht. Also zum Beispiel beim Thema Ordnung oder beim Thema Renovierung oder bei einem anderen. Und da hole ich mir jetzt Hilfe. Männer, also die haben eher dieses Ding, ich habe ein Problem, ich löse das Problem selber. Und wenn ich es nicht lösen kann, ist das kein Problem. Also tue ich so, als hätte ich kein Problem. Du hast jetzt es sehr klar formuliert, du hast gesagt, ich brauchte Sauberkeit, ich konnte sie selber nicht herstellen, ich habe mir Hilfe geholt. Ja, das ist eher untypisch. Findest du? Finde ich untypisch. Du bist jetzt ein relativ junger Mann. Also ich bin ja konfrontiert mit den Ehemännern und Freunden der Kundinnen, die ich habe, die oft sagen, ich weiß gar nicht, was das soll. Das mache ich dir doch an einem Tag. Das kann doch alles weg. Also wo sowas, weißt du, sowas fast Rabiates irgendwie mit dahinter steckt und dieses, wieso geben wir da überhaupt Geld dafür aus und so, während Frauen sagen, nee, ich brauche da sehr genau, ich möchte da genau schauen, ich möchte da das sehr genau mir angucken, was sortiere ich aus und was nicht, ja. Und da gibt es oft Konflikte mit den Männern, die dann sagen, also so, das ist doch gar kein Problem. Mach das doch so, wie ich das mache. Ja, also, und da ist manchmal so ein Übergriff drin. Also ich will jetzt nicht pauschalisieren, aber ich habe zu 80% weibliche Kundinnen und also der Rest sind Männer, und Männer haben oft auch sehr spezifische Aufträge. Die sagen dann, ich komme nicht klar mit meinem Papierkram bei der Steuer, können Sie mir da helfen? Ja, aber dieses Einmischung in innere Angelegenheiten, das empfinden Männer stärker, also zumindest in meiner 12-jährigen Tätigkeit als Ordnungsexpertin. Und ich habe noch nicht genau zu Ende ergründet, woran das liegt, weil Männer sind weder unordentlicher noch ordentlicher, aber sie haben vielleicht einen inneren anderen Auftrag, dass sie sich die Hilfe, die sie brauchen, nicht unbedingt auch sofort holen, sondern erstmal das selbst für sich verhandeln, ja. Ja, das ist interessant, weil ich sehe da 2 Punkte. Einmal habe ich schon eher die Erfahrung, dass sich Männer auch Reinigungskräfte zur Unterstützung holen als Frauen. Das ist so meine Erfahrung. Interessant. Ich weiß nicht, wie es bei dir ist. Aber dann musste ich dazu sagen, keine Frau im Haushalt. Also, also das muss man dazu sagen, von den Männern, an die ich jetzt gerade denke. Aber es macht auch Sinn, was du sagst, weil du hast ja gesagt, das hat ja viel mit unseren inneren Themen zu tun, und um sich das anschauen zu können, braucht man ja Zugang dazu. Und ich würde jetzt einfach mal die Hypothese aufstellen, 80% meiner Zuhörerinnen sind auch Zuhörerinnen, sind auch Frauen. Und warum glaubst du, ist das so? Weil die mehr Zugang zu den Themen haben und weil die sich dem dann auch öffnen und sich auch dafür interessieren. Ja, das würde ja meiner Erfahrung entsprechen. Richtig. Ja. Das heißt, für mich dann auch ganz klar, macht Sinn, was du sagst, weil um sich Hilfe zu holen bei einem Thema wie Ordnung, das ja dann anscheinend sehr eng gekoppelt ist mit was Innerem, musst du ja den Zugang haben. Das heißt, macht es für mich Sinn, dass du dann sagst, Frauen suchen da eher Hilfe, weil sie vielleicht dann auch einen besseren Zugang haben als die Männer, die das gar nicht sehen, die vielleicht gar nicht ihr Thema sehen. So, weißt du, was ich meine? Und weil sie sich den Emotionen auch nochmal anders stellen.
ich würde sagen, nicht so viel Angst haben, dass da auch Gefühle hochkommen können, die unbequem sind und die wehtun und die schmerzhaft sind und wo es auch um Verabschiedungsprozesse geht von einer bestimmten Vorstellung von sich selbst und so. Also da ist es ja sehr, sehr, sehr vielschichtig und sehr, ich glaube, dass du recht hast mit dem Zugang. Ja, dass der Zugang und ich will das jetzt für mich anschauen, auch wenn es Schmerz hervorruft. Das, glaube ich, ist tatsächlich eher bei den Frauen ausgeprägt bislang. Also ich wünsche mir sehr, dass es anders ist. Also mein Sohn ist 30, bei dem ist es ganz anders. Da bin ich froh drüber, dass der einen sehr starken Zugang hat zu seiner Gefühlswelt. Er ist selber Künstler und beschäftigt sich sehr stark einfach auch mit, was will ich in die Welt tragen. Dafür muss ich mich aber selber kennen und wissen, wo sind meine Bedürfnisse und wo sind meine Abgründe und wo sind meine Aufträge und so weiter. Aber das ist eine Aufgabe, dass jeder einen guten Zugang findet zum eigenen. Ich frage mich auch, das frage ich mich schon seit längerer Zeit, warum ist mir Atmosphäre so wichtig? Also ich fühle mich sehr inspiriert, ich fühle mich wohl an Orten, wo ich das Gefühl habe, hier wohnt jemand zum Beispiel, ne? Also zum Beispiel im Urlaub miete ich mir auch mal ab und zu ein Airbnb und ich suche immer nach Wohnungen, wo ich denke, wo es so ausschaut, als wäre es keine gewerbliche Vermietung, sondern eine private, weil ich das Gefühl habe, diese Wohnung hat dann irgendwie so eine Seele. Da wohnt eigentlich jemand drin, da hat sich jemand Gedanken gemacht. Ich sehe das in den Details der Wohnung. Es ist bewohnt und belebt. Ich glaube, es ist nicht tot und nur eingerichtet und hat so ein Gefühl von Katalokästhetik, sondern es ist ein Mensch zu spüren oder es ist es ist sozusagen Leben zu spüren. Darum geht es ja eigentlich. Ne? Und das sehe ich nicht nur bei Wohnungen, das sehe ich auch zum Beispiel bei Geschäften. In Deutschland ist es aus meiner Sicht leider mittlerweile so, dass es sehr viele Ketten gibt und alles ist sehr standardisiert. Da fehlt mir dann auch irgendwo die Seele. Wenn ich zum Beispiel jetzt nach Spanien gehe, in Barcelona, da sind noch mehr Boutiquen, die sterben auch immer mehr aus, aber mehr so persönliche Geschäfte, wo du merkst, das hat irgendwie eine Seele, da hat sich jemand Gedanken gemacht, das ist nicht standardisiert. So, um zu meinem Punkt zu kommen. Und dann habe ich oft das Gefühl, oft haben das Frauen gemacht. Wenn ich jetzt auch in Wohnungen gehe von Frauen, ich habe das Gefühl, die sind deutlich wohnlicher oft, die sind deutlich wärmer, die sind deutlich willkommener, die sind inspirativer, als wenn ich in eine Wohnung von einem Mann gehe. Da gibt es teilweise Wohnungen, wo ich reingehe, auch von meinem besten Freund. Das habe ich ihm auch schon gesagt. Der hat das gar nicht eingerichtet. Der hat einfach ich sag jetzt mal übertrieben, eine Neonröhre oben dran. Abends wird die dann angemacht. Das ist super grell im Zimmer. Es ist so gar nicht, also ich fühle mich da gar nicht wohl. Aber er anscheinend schon. Jetzt frage ich mich. Was glaubst du, warum ist das so? Ja, und jetzt frage ich mich gerade, warum das so ist. Und ich meine, da auf eine Fährte zu kommen, wenn du mir sagst, dass das ja irgendwo die Innenwelt widerspiegelt. Vielleicht könnte es so sein, dass ich mich dort wohnlicher fühle und so weiter und wärmer, weil ich das Gefühl habe, ich sehe die Person. Verstehst du, wenn zum Beispiel du deine Wohnung nach deinen Bedürfnissen einrichtest, dann ist sie ja sehr individuell und hat einen eigenen Charakter. Und wenn ich in deine Wohnung komme, ist es vielleicht so krass, ich sehe Gunda, so ich sehe dich nicht nur in deiner Person und so, sondern ich sehe, du hast wie so eine Erweiterung von dir geschaffen und das fühlt sich für mich so stimmig und authentisch an. Verstehst du, was ich meine? Ja, absolut. Und das ist ja das, was ich immer tue, wenn ich in Räume komme. Also wenn mich ich mache ja die Arbeit, die ich mache, vor Ort bei den Menschen. Also ich arbeite auch online, aber nur, wenn ich jemanden wirklich schon kennengelernt habe im direkten Gespräch und seine Räume kenne und erfahren habe, atmosphärisch.
Und dann schaue ich versuche ja den Menschen zu erfassen, zu verstehen und dann sehe ich den Raum. Und der Raum hilft mir oft, den Menschen noch besser zu verstehen. Oder aber ich sehe Ambivalenzen und Widersprüche. Ich spüre das. Dass ich denke, das ist eigentlich ein ganz feinsinniger Mensch, der ganz irgendwie aufmerksam durch die Welt geht, aber seine Wohnung spiegelt diesen Aspekt, den ich so stark empfinde, gar nicht wider. Woran liegt denn das? Ja? Jetzt könnte man natürlich sagen, dass der Freund, dem du gerade beschrieben hast, mit der Neonröhre, dass das auch seinem Bedürfnis entspricht, nämlich nach hellem Licht. Ja? Aber die Frage, und er würde vielleicht sogar die Frage, sag mal, fühlst du dich hier wohl mit diesem Ausgeleuchtet? Würde er sagen, ja klar, ist doch gar kein Problem, weißt du, was oder? er mir sagt? Ja. Und das ist so total widersprüchlich für mich. Er wohnt seit Jahren in dieser Wohnung. Und dann frage ich ihn, ja, du hast die ja irgendwie nie so richtig eingerichtet. Warum eigentlich nicht? Mhm. Ja, er hatte jetzt auch für über Jahre eine Ex-Freundin, war dann auch viel bei ihr und dann hat er gesagt, ja, ich stecke lieber meine Mühe und mein Handwerk, der ist auch handwerklich begabt, in ihre Wohnung, weil ich mehr bei ihr bin und wahrscheinlich ziehen wir irgendwann zusammen, als dass ich das bei mir mache. Jetzt hat er sich von der getrennt. Und wenn ich ihn so frage, dann sagt er mir, ich will ewig in der Wohnung leben bleiben. Und dann ist es für mich wieder so ein Widerspruch. So, Das stimmt. so warum, aber... So, Das kann ein Aspekt sein von, ich kümmere mich nicht genug um mich. Also ich schaffe mir quasi keine für mich adäquat schöne Atmosphäre und da sind wir wieder bei dem Zugang zu den Bedürfnissen, ja, dass er sagt, ja, also in der Wohnung meiner Freundin, da fühle ich mich wohl, aber in der eigenen nicht. Warum eigentlich nicht und warum stellt er das für sich nicht her? Das wäre jetzt, wenn ich mit deinem Freund arbeiten würde, würde ich erstmal fragen, gibt es etwas, was Ihnen hier fehlt? Und dann würde er vielleicht sagen, ja, also ich fühle mich irgendwie gar nicht richtig, kann hier gar nicht richtig ankommen. er würde sagen, mir fehlt nichts. Er würde sagen, Ja, ihm ist es auch so irgendwie gefühlt egal. Auch wenn wir zusammen reisen, suche ich so ein bisschen die Wohnung aus, so ein bisschen. Ich habe das Gefühl, ihm ist es alles egal. aber ich glaube, dass da eine Verwechslung zugrunde liegt. Okay. Ich glaube, dass jeder Mensch braucht schon einen Raum, in dem er sich entspannt, wohlfühlt, der ihn inspiriert, der schöne Dinge, also schön für diesen Menschen. Und wenn das so ganz karg ist und wenn sozusagen Neonbeleuchtung tatsächlich da die einzige Lichtquelle ist und so, dann, also ich würde schon nachfragen, ist das der Raum, in dem du dich entspannen kannst, in dem du gerne Freunde einlädst? Ist das der Raum, in dem du kreativ wirst? Ist das der Raum? Und meistens, also kommt dann dieses, naja, also wenn ich ganz ehrlich bin, ich fühle mich eigentlich, wenn ich bei meinem Freund bin, Leon, fühle ich mich eigentlich wohler. Warum? Ja, also, dass man da so ein bisschen auf die Fährte kommt, auch wenn jemand sagt, wieso, ich weiß gar nicht, was hier, ich habe gar kein Problem, kann das auch immer ein Schutz sein, erstmal also das eigene, tiefere liegende Bedürfnis nicht anzuschauen, sondern zu sagen, ist doch alles Paletti. Ja? Und vielleicht ist es aber am Ende eines Gesprächs tatsächlich so, dass man sagt, ja, das ist der adäquate Raum für diesen Menschen. Aber ich würde mich erstmal durch dieses, ist doch alles okay hier, oder? Würde ich mich jetzt erstmal nicht, da würde ich weiterfragen. Ja. Es ist krass interessant, was man da alles reininterpretieren kann. Ich würde mal gerne auf ein Thema zurückkommen, das du vorhin schon angeschnitten hast. Ne? Das kann ja wirklich dann zum Problem werden. Nehmen wir mal an, mein Kollege kommt dann zusammen oder zieht zusammen mit einer anderen Person, sei es jetzt eine WG oder sei es jetzt eine Partnerin. Und dann sind die Vorstellungen so komplett unterschiedlich. Also zum Beispiel, ne, vielleicht können wir davon ausgehen, ich ziehe mit meiner Partnerin zusammen und ich lege total viel Wert darauf, dass wir irgendwie auch zusammen an der Wohnung arbeiten und so unsere Ideen reinfließen lassen und zusammen so einen Space kreieren, wo wir uns beide wohlfühlen. Ich will das auch gar nicht alleine machen. Also genau. Das ist ja auch ein tolles Gemeinschaftswerk. Genau. Und du willst dieses Gefühl haben, weißt du? Du möchtest dieses Kreative spüren und die andere Person, du merkst so, da ist einfach nichts. So also ich kann mir vorstellen, dass Frauen vielleicht öfter in der Situation sind, so von wegen, ja, ich würde gerne mit meinem Mann zusammen irgendwie was Schönes erschaffen, aber er
Er macht es zwar, wenn ich dann sage, ja, können wir vielleicht hier was anbringen und da macht er das auch super, aber er bringt sich gar nicht ein. So dieses, ne, was, wenn solche Unterschiede bestehen oder auch im Wunsch an Ordnung und Sauberkeit, das ist ja oft ein Thema, Ja, ne, dann bei absolut. Paaren. Wie geht man damit um? Also das kann man nicht schematisch beantworten, aber wie gesagt, ich begleite ja Paare in diesen Fragestellungen und ich habe am Anfang gibt es immer erstmal die Frage nach den Wünschen. Was wünschst du dir? Und wenn jetzt deine Freundin neben dir säße, würde ich sagen, und was wünschen sie sich? Und dann ist man schon mal auf einer Spur, dass die Wünsche vielleicht unterschiedlich sind. Dann würde ich fragen, was stört dich und was stört sie? Ja? Und dann würde man schon gucken, aha, da gibt es sozusagen irgendwas, also eine Gemengelage, die nicht gut ist. Und dann würde ich sagen, ich höre gerade, dass sie dieses Akribische im Bad von ihrem Freund total stört. Höre ich das richtig? Also ich würde überhaupt erstmal gucken, wo sind denn die Unterschiedlichkeiten tatsächlich im Alltag, ja? Und dann kommt man relativ klar drauf, wenn man das versucht so dezidiert zu hinterfragen, kommt man auf, dein Bedürfnis ist nach Klarheit und Ordnung und vielleicht die andere Person sagt, also ich kann auch in einer unaufgeräumten Küche kochen und ich kann auch an einem unaufgeräumten Schreibtisch arbeiten. Und dann kann man sagen, okay, sehen Sie das Bedürfnis des anderen? Also, dass man sagt, es geht nicht um Recht haben, also nicht du hast Recht mit deiner Ordnung und Sauberkeit und deine Freundin hat Unrecht, sondern es geht darum, den anderen in seinem Bedürfnis wahrzunehmen. Zu sagen, ja, die hat einfach nicht so das Bedürfnis, nach einer Kochsession jetzt sofort aufzuräumen. Das macht sie dann vielleicht am nächsten Morgen oder so. Und dann geht es darum, was kann man denn für den anderen Gutes tun, was kann man übernehmen, wo kann man also dass es nicht immer diese Ärgerfrequenz gibt, sondern zu sagen, du, ich verstehe das, dass du das nicht möchtest, dass ich da mein Zahnputzzeug stehen lasse. Ich räume es dir zuliebe weg. Ich bräuchte es nicht, aber ich räume es dir zuliebe weg. Aber wenn es darum geht, wie wir jetzt hier unser Schlafzimmer einrichten, dann möchte ich eigentlich diese Farbe, die du da ausgewählt hast, nicht gerne. Und dann geht es darum, tatsächlich um gute Kompromisse. Und das ist manchmal einfacher, als man denkt. Und manchmal ist es ganz schwierig, wenn es tiefe Bedürfnisse trifft. Ja? Und das Wichtige ist, glaube ich, die Grundvoraussetzung ist, und das ist ja die Grundvoraussetzung nach meiner Auffassung von guten Beziehungen, den anderen in seinen Bedürfnissen zu sehen und dabei die eigenen Bedürfnisse nicht zu vergessen. Und das ist ein Aushandeln, ja. Und das ist manchmal komplex. Also ich arbeite manchmal mit Paaren lange an diesem dann stimmigen Konzept für eine Wohnung oder für eine alltägliche Ordnung. Und da kann man auch mal, also auch gerade bei Familien, ich war gerade bei einer 4-köpfigen Familie, wo wir dann auch tatsächlich einen Familienvertrag geschlossen haben. Ja, wie machen wir das ganz genau? Wenn wir mit unseren Taschen und Beuteln in den Flur kommen, was wünschen sich alle? Und eigentlich wünschen sich alle das Gleiche, nämlich, dass das nicht einfach abgestellt wird, aber dass man sowas mal festhält, ja? Oder wie gehen wir um mit einer Geschirrspülmaschine, die nicht ausgeräumt ist? Muss das die Frau am Abend machen, nachdem sie 9 Stunden in ihrer Praxis gearbeitet hat? Oder kann das vielleicht auch die pubertierende Tochter übernehmen? Also, dass man wirklich auch so Zuschreibungen macht im Hinblick auf Verantwortlichkeit und auf Pflichten innerhalb einer Paarbeziehung und einer Familie. Aber wie gesagt, es ist wirklich individuell. Da kann ich jetzt nur so andeuten, wie ich da vorgehe. Aber es ist immer ein ins Gespräch kommen darüber und nicht ein du hast aber und du bist aber und so. Also immer in diesem Vorwurfston macht überhaupt gar keinen Sinn, sondern eher in der Ich-Botschaft. Ich würde mir wünschen und ich brauche das für meine Seele, für mein Empfinden, das ich in dieser Wohnung habe. Ich brauche das. Ja. Was für ein Bedürfnis steckt hinter so akribischer
Ordnung und Sauberkeit, also diese extreme Form, ja. Ich denke gerade an eine Freundin, die schrubbt wirklich jeden Tag ihre Wohnung und die sagt auch, das stellt sie so mega zufrieden. Ne? Also Ja. sie scheint damit total zufrieden zu sein. Und dann denke ich gerade an einen anderen Schriftsteller, den ich kenne. Also wenn du seinen Schreibtisch alles voll mit Büchern und also so auch ein bisschen typisches Bild vielleicht, ne? So mit Zetteln und alles stapelweise und Kommt er damit gut klar oder hat er Momente der Überforderung? Ja, ich glaube, der ist ein bisschen überfordert. Daraufhin habe ich ihn nicht angesprochen, aber er meinte zu mir zum Beispiel, dass er auch Zeit ist ein Problem bei ihm. So, sagen wir mal so. Und er hat auch irgendwie keinen richtigen Kalender. Und obwohl er super erfolgreicher Schriftsteller ist, ne? Also weltbekannt eigentlich. Also hat er bei mir auch im Podcast erzählt hier, der Autor von Ikigai, Frances Miralles, hat ja sein Buch über 7 Millionen Mal verkauft und ist weltweit bekannt und sagt mir, und das fand ich so irgendwie so witzig, als er dann im Interview gesagt hat, ich habe keinen Google-Kalender, ich schreibe mir mal alles in ein Word-Dokument. Und er hat zum Beispiel auf seinem Instagram, habe ich gesehen, seinen Schreibtisch, wie der aussieht, so komplett wüst, überall Zettel und stapelweise Bücher und so, ne? Und wie du es beschreibst, beschreibst du ja die Außenwahrnehmung, also so wie du jetzt deinen Schreibtisch siehst. Und ich würde ihn jetzt fragen, wenn du an deinem Schreibtisch sitzt, ist das, was du da siehst, lenkt dich das ab oder nervt dich das oder ist das inspirierend oder stört es dich gar nicht? Und dann würde ich fragen, okay, wo möchtest du was verändern? Und wenn er zum Beispiel sagt, ich möchte wirklich was verändern in meinem Zeitmanagement. Ja, das mache ich ja auch. Ich begleite ja Menschen auch, die sagen, ich mache mir immer zu viele Termine oder ich bin in meinem Zeitmanagement einfach immer hinten an oder ich habe zu lange To-Do-Listen oder so. Da geht es ja genau auch um Ordnung und Struktur. Und dann, wenn er sagen würde, ich bin eigentlich mit meinem Schreibtisch total zufrieden, der stört mich gar nicht, aber das Management meiner Termine bringt mich schier in den Wahnsinn, dann würde ich ihn da begleiten und würde ihm da Vorschläge machen. Also das ist grundsätzlich so, wie ich arbeite. Ich würde sagen, kannst du dir das vorstellen? Wie machst du das mit deiner To-Do-Liste? Da könnte ich dir das und das und das und das vorschlagen. Und dann guckt die Person, wo sie in Resonanz geht. Und da gehen wir dann weiter. Und sagen, das finde ich jetzt eine gute Idee, dass ich mir das so und so notiere oder so. Ja? Also es ist immer ein kreativer Prozess wo quasi Entscheidungen, wo ich nicht sage, mach das jetzt so mit deinem Word-Dokument, sondern wo ich ihm Vorschläge machen würde. Ich glaube, es ist ein wichtiger Punkt, da nicht zu werten, weil ich habe ja auch viel mit Designern gearbeitet, mache ich immer noch teilweise. Und da sehe ich auch, die haben eine gewisse Unordnung. Ich habe das Gefühl aber auch, die brauchen das irgendwie, weil die daraus, es macht ja auch Sinn. Ein komplett leerer Schreibtisch und ein komplett leerer Raum wird dich ja nicht so inspirieren wie ein Raum, der voller ist. Vielleicht doch. Das ist wieder deine individuelle Geschichte. Es gibt sicherlich Architekten, Designer, Kreative, die vollkommen in der Leere arbeiten und das alles aus sich schöpfen und aus Erinnerungen und aus Dingen, die auftauchen. Und dann gibt es Menschen, die sagen, nee, also das, was ich mitgebracht habe von der Reise. Du hast mit Sicherheit recht. Ja. Also es ist echt individuell. Und das kreative Chaos ist ja so ein Klischeebegriff, ja, das Künstler und bei dem ist halt ein bisschen, nee, ich habe mit Künstlern gearbeitet, die gesagt haben, du Gunda, ich habe jetzt hier das kreative Chaos seit 15 Jahren und es nervt mich seit 15 Jahren. Und ich will endlich meine Werke geordnet haben, ich will ein gutes Archiv haben, ich will meine Materialien gut verstaut haben, ich will sie zugänglich haben, ich will keine Minute mehr mit Suchen nach dem richtigen Pinsel oder so verstreichen. So, ja. Das heißt, das kreative Chaos ist oft auch eine Ausrede, das brauche ich für meine Arbeit. Okay, kann sein, dass da jemand sich wohlfühlt, aber oft ist es auch ich gucke da nicht so genau hin und eigentlich würde ich mir wünschen, alles wäre in den Materialien geordnet und ich schaffe es nur nicht, es zu tun. Und weil du das schon gesagt hast vorhin mit der Zeit, wir haben für alles Zeit, was uns wichtig ist. Für alles. Ja? Also wenn jemand sagt, ich habe gar keine Zeit für die Ordnung, dann würde ich sagen, okay, aber es stört dich doch, oder?
Und wo können wir Margen schaffen in deinem Kalender, dass du doch die Zeit findest, dich darum zu kümmern? Da sind wir wieder beim Selbstmanagement. Wie kriege ich das hin, dass ich nicht immer nur alles auf ich habe keine Zeit schiebe, weil das oft bedeutet, dass ich das eigentliche Bedürfnis nicht anschaue, weil ich es ja so abtue mit ich habe keine Zeit. Ja. Und ich wollte noch eine Sache sagen, weil du vorhin fragtest mit dem, was bedeutet das, wenn jemand sehr akribisch ist. Das bedeutet erstmal, dass jemand gerne Kontrolle hat. Also, das würde ich auch für mich in Anspruch nehmen. Ja? Ich habe es gerne ordentlich, ich habe es gerne für mich ordentlich in einer Form, ich würde sagen, ich bin nicht akribisch, aber ich habe es gerne strukturiert, weil ich gerne ich habe es gerne wie so, dass es mir zur Verfügung steht, dass ich nicht erst in eine Situation komme, wo ich suchen muss, wo ich was wegräumen muss, um an irgendwas ranzukommen. Also wo ich die Welt um mich herum, Kontrolle ist jetzt ein sehr negativer Begriff, ich will was kontrollieren, aber ich will es wie so mir zur Verfügung stehend machen. Ja? Ich will nicht erst suchen nach irgendeiner Suppenterrine, die muss einfach griffbereit sein. Ich will nicht erst suchen nach irgendeinem Bleistift, den ich brauche. Ich will es einfach aufmachen und nehmen. Das ist mein Bedürfnis. Und es hat sicherlich zu tun mit, ich will mein Leben, soweit ich das kann, im Griff haben. Ich weiß natürlich, dass das eine Illusion ist. Wir haben unser Leben nicht im Griff. Ich kann hier gleich über die Straße gehen, kann vom Auto angefahren werden. Also das ist eine Illusion, die wir uns machen, dass wir glauben, wir haben es im Griff. Absolut. Aber zumindest im Hinblick auf meine Wohnung und meine Dinge. Und ich nehme auch wahr, dass vor dem Hintergrund was so weltweit passiert, ja, also der Kontrollverlust wir kapieren irgendwie bestimmte Dinge gar nicht mehr, die in der Welt passieren. Es ist alles total vielschichtig. Krise, große Krisen, Weltkrisen, Naturkatastrophen, Kriege, KI und, ja, großes Klimathema, Klimawandel. Und das heißt, es ist so viel, dass wir zumindest versuchen, eine bestimmte Form von Sicherheit und Kontrolle in unser Leben zu bringen. Das nehme ich wahr, dass da entgleitet mir alles, ich kapiere es nicht mehr, es ist mir zu viel, es ist zu komplex, aber ich will zumindest im eigenen Leben so einen Moment erfahren von Selbstermächtigung, dass ich weiß, ich kann das Leben nicht kontrollieren, aber da will ich es wenigstens ein Stück weit für mich überschaubar machen. Überschaubarkeit ist ein wichtiger Punkt, ja. Und dann eine Sache, die du vorhin angesprochen hast, Leon, du hast gesagt, und dann habe ich ihm das Buch gegeben, weil ich dachte, der braucht das jetzt, ja. Da ist ein schöner Aspekt drin, finde ich, im Hinblick auf das Weitergeben der Dinge. Weil ich bin ja begleitend in diesen Loslassprozessen und wenn ich dann jemandem sage, du, da gibt es ein Gebrauchtwarenkaufhaus, da freuen sich Menschen, die gar nichts haben oder wenig haben, wenn du es weitergibst. Hier gibt es eine Stelle für Migration, für Menschen in einem Migrationsprozess, da kannst du es weitergeben. Hier gibt es einen Kindergarten, die brauchen irgendwie gute Kinderbücher. Hier dieses Weitergeben der Dinge, dass du nicht innerlich schon die Müllpresse hörst und da sagst, das kann man doch nicht wegtun, sondern dass du es wertschätzend weitergibst. Das ist ein ganz wichtiger Aspekt beim Weggeben. Ja, und auch eine ganz wichtige Frage, die mir oft gestellt wird, ja, was mache ich denn jetzt mit all den Dingen? Ja, und dann mache ich vorher eine Recherche und gucke, wo gibt es da in der Nähe Abgabestellen und wo kann ich sozusagen was für die Ukraine spenden oder wo kann ich das oder kann ich jenes machen? Das ist ein ganz, ganz entscheidender Punkt, die Dinge wertschätzend weiterzugeben. Auch übrigens bei Haushaltsauflösungen und bei Erbschaften, dass man sagt, wer braucht es, wie gebe ich es relativ unkompliziert an den Nächsten, nebenan.de zum Beispiel oder, ja. Ganz, ganz, ganz wichtiger Aspekt, dass die Dinge nicht im Müll landen, sondern dass sie nachhaltig weiterverwendet werden. Ist mir ein ganz großer Auftrag,
hinsichtlich meiner Arbeit, dass nichts weggeworfen wird, was noch gut ist. Ja. Ja. So viele Punkte, die du genannt hast, die mich inspiriert haben. Einmal das Thema Kontrolle. Ich stimme dir zu. Ich habe auch das Gefühl, zum Beispiel die Person, die ich gedacht habe, die immer ihre ganze Wohnung gefühlt jeden Tag schrubbt und mir sagt, wie schön das ist und auch bei mir gerne schrubben würde übrigens. Und ich gesagt habe, nein, das ist nicht dein Aufgabenbereich, das musst du nicht machen. Ja, ich habe das auch dann zum Beispiel das Gefühl, sie plant auch ihren kompletten nächsten Tag und vielleicht dann sogar schon Tage danach. Und dann wollten wir uns auch letztens auch so eine Dreiergruppe, also ich und 2 Mädels, wollten wir uns verabreden, weil ich auch bald umziehe und so. Und dann haben die mir Termine vorgeschlagen für in einem Monat. Und dann habe ich gesagt, Leute, ich weiß noch gar nicht, was in einem Monat passiert. Lass uns doch ein bisschen so flexibel bleiben. Wir wohnen doch hier in der Nähe. Und dann habe ich es auch mal so zweimal versucht, dass wir jetzt spontan was machen. Das funktioniert dann einfach nicht, obwohl wir eigentlich 2 Minuten hier voneinander entfernt wohnen. Ja, also merke ich auch, das ist ja nicht nur dann die häusliche Ordnung, das ist dann die gesamte Ordnung so im organisatorische Ordnung, Leben, wie richtig? Die Termine schon Richtig. für die nächsten Gibt Monate ja auch Sicherheit, ne? Weißt ja, was passiert. Gibt Sicherheit. Ich bin, glaube ich, auch gern ein Typ, der Sachen kontrolliert, gerade wenn es hier um meinen Content geht zum Beispiel, ja. Um meine Podcast-Folgen oder so. Aber eine Sache habe ich dagegen einzuwenden. Und das ist meine persönliche Meinung. Kontrolle ist gut, aber ganz viele schöne Dinge passieren, wenn du sie nicht kontrollierst. Ja? Absolut. Also auch ganz viele Momente. Absolut. Du machst, also was du produzierst, wenn du über alles Kontrolle haben willst, du verunmöglichst bestimmte Aspekte des Lebens. Und da geht es auch wieder, wir waren ja vorhin beim richtigen Maß. Da geht es auch wieder um ein für diesen Menschen gutes Maß. Und zu hinterfragen, ist vielleicht Spontanität in deinem Leben, hat die vielleicht zu wenig Raum? Wie nimmst du das selber wahr? Ja. Und mache einen Plan und dann kommt das Leben dazwischen. Das ist ja eigentlich, was dieser Satz bedeutet, ist ja, wir können, also die Kontrolle und das Gefühl von Sicherheit, die durch Kontrolle entsteht, ist eine Illusion. Es ist eine Illusion, letztlich. Weißt du, ich kann jetzt hier den nächsten Satz sagen und plötzlich einen Schlaganfall bekommen. Oder was anderes. Ja. Es ist eine Illusion, die uns aber auf der anderen Seite lebensfähig macht. Ja, also die nicht nur, also die uns sozusagen im Leben überhaupt sein lässt. Weil wenn ich jetzt daran denken würde, ich gehe jetzt gleich hier runter die Treppe und der nächste Lastwagen kann mich überfahren, dann sozusagen würde ich mich nicht mehr trauen, so ins Leben zu gehen. Ja, also das heißt, wir brauchen in gewisser Weise das Gefühl von Kontrolle, auch wenn wir ganz hinten drin wissen, das Leben lässt sich im letzten nicht, also ja, es kann immer etwas passieren, was uns aus dieser Illusion der Sicherheit rausholt. Und das sind ja entscheidende Momente im Leben. Also das sind ja Momente, wo du plötzlich denkst, okay, das zeigt mir jetzt einen völlig anderen Aspekt, dass ich kann vieles entscheiden und vieles machen, aber letztlich die ganz großen Dinge sind mir geschenkt und gegeben. Das Leben ist mir geschenkt. Es ist nicht etwas, was ich bis in Gänze unter Kontrolle habe. Und da entsteht eine Demut daraus, finde ich. Und das finde ich wichtig. Ja? Dass wir uns nicht wirklich einbilden, wir könnten es bis ins Letzte verhandeln und bis ins Letzte planen und bis ins Letzte kontrollieren. Und jetzt im Falle deiner Freundin, die jetzt einen Monat lang schon verplant sind, dann würde ich auch fragen, fehlt euch was in eurem Leben? Fehlt euch Spontanität? Vermisst ihr das, dass ihr nicht einfach heute Abend mal mit dem Leon ein Bier trinken gehen könnt, weil ihr euch so geplant habt? Oder vermisst ihr es nicht? Ja, und ich kann das nur bestätigen. Bei mir im Leben ganz viele Dinge und auch schönste Momente sind entstanden, wo ich nicht damit gerechnet habe, weil mit einer Planung
geht ja auch eine Erwartung einher. Das heißt, du malst es dir schon aus. Das ist ja so ein bisschen der Preis dafür. Deswegen gibt es ja Sicherheit, weil du es ja irgendwie so dir schon ausmalst. Ne? Das ist ja dieses Enttäuschung. Richtig. Ist ja in dem Wort drin. Ich habe mich getäuscht. Es war eine Täuschung. Ich habe mir etwas vorgestellt, etwas erwartet, was nicht eingetreten ist. Und jetzt kann ich mich fragen, wie gehe ich jetzt damit um? Lasse ich mich überraschen? Ja. Auch zum Beispiel beim Thema Ordnung. Lasse ich mich mal überraschen, dass ich denke, okay, ich probiere das jetzt mal aus. Ich lasse mich mal überraschen. Was ich vorhin meinte mit diesem sich mal überraschen lassen, was es macht, wenn man sich von etwas trennt, wo man eigentlich sagt, das kann ich gar nicht. Was macht denn das mit mir? Also sich einer Erfahrung aussetzen und dann zu gucken, okay, wie fühlt es sich an? Und nicht schon zu wissen, dass es eigentlich nicht möglich ist und dass es eigentlich nicht geht. Ja? Und gleichzeitig habe ich gemerkt, mir tut es wirklich gut, Menschen in mein Leben zu lassen, die sozusagen so ein bisschen so einen Gegenpol mitbringen. Dasselbe habe ich auch von einem Freund jetzt gehört, der auch eher ein chaotischer Typ, spontaner Typ, impulsiver Typ und seine Freundin jetzt sehr strukturiert, sehr kontrolliert, und der hat mir gesagt, das tut mir total gut, weil die kam jetzt in mein Leben und ja, ich muss da ein bisschen Effort geben, mich ein bisschen mehr strukturieren und so weiter, aber es tut mir gut. Und sie wiederum sagt, er bringt so eine gewisse Lebendigkeit und Spontanität auch in unsere Treffen, dass ich das Gefühl habe, das tut mir auch gut. Und das habe ich auch zum Beispiel im geschäftlichen Kontext gemerkt. Ich habe mir zum Beispiel eine Person in mein Unternehmen geholt, die sehr eng mit mir arbeitet, die organisiert sehr viele Sachen und Sachen, mit denen ich mich irgendwie gar nicht so richtig auseinandersetzen möchte, weil ich dann so in meiner Kreativität bin. Und ich merke aber, das tut total gut, weil jetzt, was du auch vorhin gesagt hast, ich habe auf einmal Zugriff zu Dingen direkt und muss danach nicht immer noch 10 Minuten, Viertelstunde suchen, wenn ich irgendwelche Unternehmensnummern oder so finden muss. Du hast dir Hilfe geholt in etwas, was dich gar nicht so interessiert oder wofür du jetzt den Raum gar nicht hast oder wo du sagst, in der Zeit, wo die Person das macht, kann ich eigentlich an meiner neuen Podcast-Folge arbeiten. Also das ist ja immer dieses, wir müssen nicht alles selber machen und wir müssen auch nicht alles selber können. Genau. Ja. Und ich fasse nochmal kurz zusammen, was ich jetzt insgesamt so sagen wollte. Das eine ist, glaube ich, wir müssen, also das Kontrollbedürfnis geht auf jeden Fall damit einher, was du gesagt hast. Aber wenn wir uns nur auf die Kontrolle spezialisieren, dann verlieren wir andere Dinge, die das Leben auch noch zu bieten hat. Und das kann man, wenn ich dich kurz unterbrechen darf, auch auf die Ordnung übertragen. Ordnung, die ihrer Selbstwillen gehalten wird, ist tote Ordnung. Das ist eine Ordnung, da muss ich plötzlich was bedienen. Ich muss quasi aufräumen, weil, also wir waren ja bei deiner Mutter mit diesem, die muss das Haus putzen. Ja, es macht ihr Freude, aber es ist irgendwo auch ein gewisser Zwang dahinter. Und wenn wir Ordnung so ganz stringent, das muss ich jetzt machen und das muss ich leisten und das muss, dann fängt Ordnung an, ungesund zu werden. Ja. Und dass ich mal dieses 5 Grad sein lassen kann und mal entspannen kann und mal sagen kann, meine Güte, ob ich jetzt die Wäsche heute wasche oder morgen, jetzt lass doch mal. Also dieses auch selber die eigene Erschöpfung wahrnehmen, das eigene Bedürfnis nach Ruhe wahrnehmen und nicht die Ordnung da drüber zu setzen und zu sagen, die ist aber total wichtig. Ich glaube, das ist sehr, sehr gut im Hinblick auf, oder das hilft, auch das Ganze mit einer Leichtigkeit zu sehen und mit einem Humor auch und sich selber so ein bisschen auch von außen anzuschauen und zu sagen, interessant, ich darf mir das jetzt auch mal erlauben, dem nicht so viel Energie zu geben, sondern zu sagen, okay, darf auch mal was rumliegen, da muss auch nicht immer super geputzt sein. Also, weißt du, so ein bisschen großzügig sich selber gegenüber zu sein, das ist, glaube ich, auch wichtig. Und nicht die Ordnung zu bedienen als Zwang. Also das ist mir auch sehr wichtig zu sagen, als Ordnungsexpertin. Das darf nicht fremdgesteuert sein und das darf nicht etwas sein, wo ich mir etwas abbringen muss.
Wenn wir jetzt zum Ende nochmal das Ganze zusammenfassen und nochmal so einen abschließenden Impuls geben würden. Also wenn Ordnung keine Frage von Perfektion, sondern von Selbstermächtigung ist, das, was du auch die ganze Zeit gesagt hast. Wie kann jemand herausfinden, welche Dinge, Räume und Strukturen ihm wirklich dienen und was vielleicht gehen darf, damit mehr Klarheit und Leichtigkeit entstehen kann? Also du fragst mich jetzt, wie man den Prozess angehen kann. Richtig. Ne? Also man könnte zum Beispiel mal mit einem Klemmbrett durch die eigene Wohnung gehen und einem Zettel und einem Stift und sagen, ich schreibe mal alles auf, was mich stört. Ich habe zu viele Schuhe, die hier rumstehen. Meine Vorhänge, da mag ich die Farbe gar nicht. Das Licht stimmt nicht. Im Bad gibt es zu viel Zeugs, was rumsteht. Und so weiter und so weiter und so weiter. Also einfach mal alles aufschreiben. Dann priorisieren. Was ist mir das Wichtigste? Ist der Raum, in dem ich hauptsächlich bin, mit dem vielleicht dann zu sagen, das ist mal im Vordergrund also was ist meine Priorität und wo will ich mich auch nicht verkünsteln, wo will ich nicht so sehr ins Detail gehen. Dann diese Punkte, die man aufgeschrieben hat, denen mal Zeiteinheiten zu geben. Ja? Also meine Wand zu streichen, wie viel Zeit brauche ich denn dafür? Meine Kleidung zu sortieren, was schätze ich denn, wie viel Zeit brauche ich dafür? Und dann zu sagen, ich habe dann vielleicht am Ende eine Zeiteinheit von 85 Stunden, bis ich das alles, wenn ich alles machen würde. Und dann zu gucken, wo in meinem Kalender kriege ich denn Zeiteinheiten überhaupt unter? Meistens ist es dann am Wochenende oder im Urlaub, dass man auch mal sagt, von den 2 Wochen Urlaub, die ich habe, nehme ich mir einfach mal 3 Tage für die wichtigsten 3 Ordnungs- und Wohnungsprojekte. Sowas, ja. Also, dass man nicht nur bei der To-Do-Liste bleibt, das ist ganz wichtig, weil eine To-Do-Liste gerät dann in Vergessenheit und dann kommt man in so eine Resignation und in so einen Frust, schaffe ich ja eh nicht, sondern dass man sagt, okay, das ist das, was ich machen will, das sind die Zeiten, die ich dafür brauche. Jetzt gucke ich meinen Kalender an für die nächsten 6 bis 12 Monate und dann mache ich richtig Verabredungen mit mir selber, wo ich sage, jetzt widme ich mich meinem Struktur-, Ordnungs- und Verschönerungsprojekt. Das ist, glaube ich, das, was ich den Zuhörenden gerne mitgeben möchte im Hinblick auf so was ganz Pragmatisches. Ja? Das andere ist tatsächlich in die Selbstreflexion zu gehen und zu sagen, wie ist das Verhältnis zu den Dingen? Warum tue ich mir selber nicht so viel Gutes? Warum habe ich so viele Sachen angehäuft und so weiter, also das, was wir schon besprochen haben. Also Selbstreflexion ist sicherlich ein Thema und dann ganz wichtig auch noch nicht immer in den Vergleich zu gehen. Also nicht zu sagen, bei meiner Nachbarin ist es immer aufgeräumt und meine Schwester hat es total im Griff und meine Mutter ist es immer alles picobello. Nicht in den äußeren Vergleich zu gehen, wie es andere machen, sondern zu sagen, was brauche ich? Ja? Und eine genaue Selbstbefragung tatsächlich zu haben im Hinblick auf die eigenen Vorstellungen, die eigene Ästhetik, die eigenen Bedürfnisse und Bestrebungen und auch die eigenen Lebenspläne natürlich. Also es ist eine tiefe Auseinandersetzung mit sich selbst. Gut, am Ende des Podcasts stellen wir immer dieselbe Frage nach Tradition. Stell dir vor, wir könnten jetzt einen Satz an die Menschen rausschicken, den sie alle lesen werden. Welchen Satz würdest du rausschicken? Ordnung ist kein Zustand, sondern ein Prozess. Und ich ermutige euch, diesen Prozess für euch selber anzugehen und weiterzugehen. Gunnar, wo können die Menschen dich finden? Also man findet mich über meine Website. Das heißt, die heißt schönsteordnung.com. Aber wenn man meinen Namen eingibt, Gunda Borgest, findet man mich auch. Und man findet auch Bücher, die ich geschrieben habe.
und man findet Artikel, die es über mich gegeben hat. Also man kann sich quasi, bevor man mich kennenlernt, ein wenig informieren, wie ich arbeite und wer ich bin. Die Links zu Gunnar findet ihr in der Beschreibung, unter anderem auch zu ihrem Buch Ordnung für immer. Gunnar, vielen lieben Dank, dass du heute hier warst. Vielen Dank, Leon, für diese schöne Einladung und für dieses schöne Gespräch, was wir hatten. Danke.